aufgeschwemmten Wutfacken! Der Wahnsinn! Warum bin ich so finster? Das hätte man vielleicht mal 5 Minuten vorher anschauen müssen, ich weiß es nicht. Das glaube ich ist noch dem Weihnachtsstream geschuldet, weiß nicht. Wann ist denn jetzt da einmal was? Herrgottselig! Verfickte Scheiße! Erster Stream, nein, ja. Geht schon wieder hinterm von nix. Weiß ich auch nicht, die Chance, Daddy. Nein! Ist das ein kurzes Omen fürs neue Jahr? Ich weiß nicht. Vom Original Squad. Schmiede! Im DC und schauen dazu. Aha! Ist jetzt bei Discord wieder gut genug. Schmiede! Popomann! Hashtag, wenn ihr mitmacht, das Rad. Nein, oben nicht. Ich hab nämlich Habitiere gesagt. Ja! Schmiede, merci dir, Opa, merci dir, heiliger Speckokost! Es ist wieder der Stinky Cheese. Heiliger Speckokost, er ist wieder das Stinky Cheese. Er ist wieder da, Stinky Cheese. Warum steht denn da bei mir Stinky Cheese? Ich hab's ja immer live. Sonst aber kostenlos Soße. Es ist aber was? Seife ist nicht umsonst, aber kostenlos Soße? Was? Brandwett-Zelibat, du hast mir gefehlt. Hoppala, aus meinem Kuppel ausdroschen. Das ist ja... Leid. Ist ja gut. Leid, Dankeschön. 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 Endlich wieder DAY. It's good to be back. Aus Minga. Oh, kannst du mir das mehr? Löwenzeit, mehr ist dir. Brandwett, Opa, mehr ist schon. Nein! Aber der Schmiedi war der erste goldene Rahmen des Jahres. Grüezi, Fixen. Season 6 und Judea Rahmen Muas Goidan SA. Herr Ostron, es darf mich wundern, wenn er bei dir nicht golden war. Dann darf ich nachfragen, ob wir einen Sanker rufen müssen. Ich weiß nicht. Leute, Dankeschön. Habe! Bin wieder da. Ebens, 1 Bier an einem zauberhaften ersten Montag in Season 6. Bitch. So schaut's aus. Austrian, merci dir von ganzem Herzen dir. Timmy, merci dir. Leute, jetzt chillt's die Kniescheibe. Wie lange sollten das jetzt wieder gehen? Bis um 8:30? Ich weiß es auch nicht. Wir müssen mal die Legende wieder beleben. Endlich wieder Bürger und der Lebron muss respawnen. Marvel, merci dir. Leute, chill. Kommando, Hashtag Beste, Hashtag Strapse, Raute. Strapse, die waren wichtig. Die haben wir abgegangen. Timmy! Wie war mein Urlaub? Ja, das kann ich gerne erzählen, aber so wie ich hab den Eindruck. Wünsche ich dir und euch natürlich auch. Weihnachtsguide, nimm's bevor's MyOIDE Film. Was für Weihnachtsgeld? Weihnachten ist 3 Wochen hier. Merci dir. Wir waren das jetzt. Sie kämen im Haus. Hansel! Welcome to the squad! Welcome to the squad, Hansel! Bist du nicht schon seit Ewigkeiten mal? Nein! Der Schwarz ist wieder alle raus. Da fehlt nur noch einer. Siehst du, Wichser. Beschwer deine. Siehst du, Wichser! So long nimmer donated. Muss ich wieder... Ja, fangst du mal wieder von vorne an. Ich weiß nicht, Flo, merci dir. Ich weiß nicht, warum das wieder nicht angezeigt wird. Gescheit, ich weiß nicht. Ich weiß schon, ich hab gesagt, in die fucking Weihnachtsurlaube, da geh ich her und wechselt auf Tippy-Stream oder irgendwas. Ja, dann hab ich einen Druiden in WoW gelevelt und die letzten 2 Wochen nichts anderes da. Lass mich! Müssen wir noch mehr Jahre damit leben? Ja, Luke! Müssen wir, das ist ein Resub, ich glaub schon. Endlich wieder looten und bluten. Da war ich hingehört! Und wo ich schon war! Gib die! Putztime, ey! Shut up and take me voll, wie es kommt mitgefahren. Merci dir! Ja, Dankeschön! Da ist eskaliert komplett. Das ist, ich müsste öfter in Urlaub gehen. Ich habe schon gesehen, ich müsste rein monetär gesehen, müssen die einfach mal alle 2 Wochen für 2 Wochen in Urlaub gehen. Traumtätzen! Dankeschön für den Resub! Fuck! Ich dachte, ich was erzählen. Wir waren ja Urlaub, wir waren mein Urlaub. Aber gut, meiner war nicht recht spektakulär. Ich hab unfassbar viel WoW gespielt. Und so... und eingesuffen wird behindert einmal 3 Tage lang, aber sonst war nicht viel. Hey, Dankeschön! Ja Gott, ich dachte, ich mir Hallo zu nicht beim Song. Der nimmt mich gerne... Grüezi, fix. Muss ich schnell neu schreiben. Tschüss! Was ist mit Silvester, was? Nice. Das wünsche ich dir. Flo, Prost. So, jetzt muss ich jetzt mal schnell reingondeln, weil sonst das Stücke gleich. Köstlich! Köstliches Ambrosia! Feuerfighter, merci dir! Herr Maurer, merci dir! Wie viel kämen nicht mein... Oh, leck ist die Liste noch lang. Leute, lohnt sich zurück, das dauert noch. Was ist mit euch? Snox, ich bin's auch, merci dir! Ja, wieder.
Absolutäre Donate. Nein, oh Gott. Es sind nicht immer die üblichen verdächtigen Pappenheimer. Ja, dann überziehen wir heute ein. Wir hätten sowieso überzogen. Hallo, das ist der Rise of the LeBron. Was erwartest du? Staffel 3 wird eingeleitet. Grias vom Tristan aus Treifdan. Tristan auf Treifdan. Ist mir ein bisschen, aber geil, sie Küsschen aufs Nüsschen. Das ist zu viel. Und du weißt es. Und die anderen wissen es auch. Wir hatten mein Video gesehen, das spontan im Urlaub gekommen ist. Wir haben ein neues Format entdeckt. Das nächste ist schon in der Mache. Kann morgen sogar kommen. Oder übermorgen. Kruzifix. Zauberhaft. Best Format, das wir jemals so spontan so kommen einfach. Das ist super. Leute, danke schön. Wir waren das jetzt wieder. Tobi Mert, nein, war der Nasenmann. Ich weiß nicht, die kommen nicht mehr aus. Jetzt hat der geschubst. Der Blackjack, wo ist der Blackjack? Alter, wie weit unten ist der Blackjack? Merci dir, Herr Stahlbauer, merci dir. Blackjack, welcome to the squad. Nice, Mitglied. So! Nein! Schön! Merci! Wie lange soll ich jetzt das noch hier? Das dauert noch Zeit. Leute, das dauert noch ein wenig. Ich rede einfach dabei drüber. Mit dem Thema Feuerwerkspackos habe ich sehr viel Leute aufgesprengt. Und mit sehr viel Leuten meine ich sehr viel Leute aufgesprengt. Ursprünglich konzipiert für Facebook, weil da die richtigen Trottel sind, die dumm genug sind, dass wir ungefähr 26 Kommentare für die Scheiße ausscheißen. I fucking love it. Und ja, seine Kruzifix-Videos kommen demnächst vielleicht öfter, wenn wir sich in die Themen unterkommen. Heute ist mir das nächste Thema unterkommen, heißt, morgen oder übermorgen gibt es noch mehr Kruzifix. Nichts mehr an einem Sonntagnachmittag oder irgendwas. Die werden einfach reingeschissen. Reingeschissen werden's. Nur die Eskalation nimmt kein Ende. Leo Leute, Schröll, merci dir. Beerman, welcome to the squad. Dominik, merci dir. Oh, yeah. Das war so klar. Das war... Endlich kann ich mich wieder verschulden. Nein, das kann wieder fürs ganze Jahr. Schluss. Schluss, das teilt es auf 12 Monate auf, dann ist es nicht ganz so tragisch. Dann schaut es schlimmer aus, so was es selber ist. Kruzifix, Alter. Der Kubala-Sepp. Was soll ich jetzt der Song sagen? Wir haben ein stilles Abkommen. Also haben wir also nicht, dass jetzt irgendjemand meint, wir schreiben mal hinter mich irgendwas, das tue ich nicht. Und das wisst ihr auch. Aber das ist der stille Augenkontakt. Brodex. Halt der Brondex. Ein stilles, einseitiges Abkommen, ja. Kubala Sepp, merci. Bitte zusammenreißen. Zumindest einigermaßen, das war geil. Das war stark. So, danke und halt's Maul, okay? Kubala Sepp. Danke. Das ist Fipsi. Weiß ich nicht, ist der neu oder schon lange dabei? Oder ist schon ewig dabei, Alter? Heute der Austrian, genauso, hab ich! Mir leid, danke schön. Wie lange geht denn jetzt die Listen noch? Nur eine Dreiviertelstunde, ich weiß nicht. Fritzi, merci für den Zwiegel. Der hat gutes Nice. Wünsche ich dir auch. Ich darf so gerne mal was verzeihen, aber ich darf halt nicht. Timmy, schon wieder der Timmy. Schluss jetzt. Biergemann, spiel mal Callisto Bloll. Callisto Bloll. Fertig. Du, das weiß ich nicht. Ich sag das, was ist. Kennt ihr auch noch mit dem? Was ist denn mit euch? Ihr seid 8000% Zusatzwert Montag! Versteh ich nicht! Ebba, merci! Haut drin, willkommen zurück! Merci dir! Ich darf mich nicht so viel beschweren, hat's geheißen. Vielleicht hört's dann auf, aber ich werde mich immer beschweren. Ich beschwere mich seit 5 Jahren, ich beschwere mich die nächsten 5 Jahre. Schluss! Schluss! Da, der Ryder fragt zum Beispiel, wann neuer Podcast, Birger? Erstens schon einmal, es gibt einen neuen Kanal für einen Podcast, was Speziwirtschaft. Abo reindreschen. Hab keinen Link da. Link irgendeine Bahnen rein. Ich muss aber husten! Ich bin schon wieder krank wieder. Dann kotze ich her! Schnurzelpurzel, Leute, dankeschön. Eppenbauer, merci dir, seriously. Schnurzelpurzelchen, den lese ich vor. Flachwitz des Tages, was sagt der Pfarrer zum Chorknaben? In dir steckt ein guter Christ. Sehr schön. So flach ist der nicht. Nasenmann, merci dir. Gut, nice, wie gesagt, weißt was top war, deine Half-Life-Streams mit der VR-Brillen. War ein schönes Spiel und jetzt viel Spaß. Alter, das ist schon eine Zeit her. Merci dir. Tobi, merci. Wie lange geht das noch? Das geht nur eine Dreiviertelstunde. Jetzt ist 10 Uhr, wir müssen spielen. Helle Hautfarbe, 2 erhobene Handflächen, helle Hautfarbe, 2 erhobene Helle Hautfarbe, 2 erhobene Handflächen, wichtig. Wer war das? Ich käme nicht mehr aus, ich habe wieder umeinander gescrollt. Der Ringel, der Tobi. Zuerst Birger. Überragendes Streaming, ja. Das erwarte ich aber auch. Wo ist denn eigentlich mein Hintergrundbattle? Da ist. Leute, danke schön. Da Ringel steht der Merci. Maxi, merci für den Reset. Da ist er ja wieder. Für das gerade habe dritte nun unterhalten Sie mich mit Daisy. Das macht Daisy von allein. Mittelhelle Hautfarbe, bitte. Okay. Was ist dann die helle Hautfarbe? Kellerkind Hautfarbe.
Leid! Hansi! Habe der Ivolt Moi danke Song Nix für zum deine Danken witzigen sagen. Videos. Ich schau die Nix. Show seit der Saufma in Danke Sag, das Saufmaschine ist lang her wieder. Stream lass ihn nie durch die Lobby bei Elden Ring hauen. Lass ihn mich durch die Lobby bei Elden Ring PvPler. Da habe ich die Nerven nicht dazu. Beziehungsweise nicht das Geld, um die ganzen Controller noch zum Kaufen und PCs, die da dann aus dem Fenster fliegen nach dem dritten Try. Oder nach dem dritten PvP-Versuch. Pela! Welcome to the squad! Mir ist wieder ein Reset. So, wie lange das müssen wir jetzt aushalten, Leute, das hilft nicht, das müssen wir jetzt aushalten. Das ist offensichtlich nach dem Urlaub, ist das so? Ich mache nicht oft Urlaub, wirklich nicht, aber nach dem Urlaub eskaliert es einfach. Du bist Urlaub hiervon. Herr Donner, merci! Flo, merci! Hashtag Stinke-Cheese. It's okay, it's überhaupt nichts okay! Ich bin so gespannt. Ich hoffe so sehr, dass wieder irgendein random Bullshit passiert, ohne Scheiß. Frau Schrö, warum wird denn die wieder nicht angezeigt? Weiß ich nicht. Kriegst die Privatröte. Frau Schrö, merci für deinen Resub. Hansi, merci für deinen ersten Sub. Da war ich gehört. Hansi, merci dir, Ohrkatzel, merci dir. Mein Gott, mir macht das wieder ewig lange Danksagung. Leute, zeigt zurück, das dauert jetzt einfach noch ein bisschen. Wir müssen aushalten, im ersten Stream müssen wir aushalten, das ist es selbst nicht. Erst einmal Hashtag MAP in den Chat, wem langweilig ist. Wer nicht mitmacht, kriegt eine Umdrehte. Mit meinem Reidel. Ein umdrehte Reidelschein. Die gute Wedding. Wolfreak, merci dir. Endlich ist diese Winterpause vorbei. Jetzt hat mein Leben wieder einen Sinn. Leute, kriegt's mir euer Leben in den Griff. Wenn meine Streams euer Lebensinhalt sind, dann stimmt was nicht. Sag's, merci dir. Ich bin stolz, dass ich in deiner Naht wohne. Das ist seltsam, da stolz drauf zu sein. Aber schöne Grüße nach Dickendorf, es ist wirklich nicht recht weit weg. Herr Stark, merci für den Zwickel. Hast du was anderes erwartet? Servus. Ich sag mal so, ich hab nicht drüber nachgedacht. Bis so weit war und jetzt sitze ich da und denke mir, ja, was hab ich gemeint? Fritzl, merci dir. Servus, das war eine legendäre Staffel. Die wird so legendär, ich bin auch gespannt. Ralfi, das ist 2. Merci dir. Endlich wieder Bier auf, ein schöner Stream. Ich hoff's. Da, die Liste wird langsam kürzer. Bitte zusammenreißen, damit wir anfangen können. Irgendwann müssen wir anfangen. Patrick, merci dir. Servus, also 2023 müssen wir den Depth-Counter leider abschaffen und noch was Neues einfallen lassen. Was, warum? Fuck this shit, I'm out. Inflationspauschale. Was den habe ich halt, ich scroll die Listen jetzt schon die ganze Zeit auf und ab, was noch kommt, aber das habe ich halt nicht gesehen. Um das in den neuen Abschlussworten vom Kurzi-Fix-Format, das vielleicht weitergeführt wird, bis jetzt ja, zu sagen, okay, bye! Balasep, bitte. Bitte. Balasep. Was fängt denn jetzt mein Staubsauger zum Phone? Bist du behindert? Habt ihr den gehört? Hat er gesagt. Weiß ich nicht, warum ihm das mittendrin einfällt. Halt bloß die Schnauze da unten. Kubala-Sepp von ganzem Herzen, Dankeschön. Bitte jetzt. Bitte. Weil Leute bloß wieder, ich will es nicht. Ich möchte das nicht. Dankeschön. Montag mit fast 30G geht's dir noch a Flaschen Dankeschön. Asbach 3 Tage no schlecht Smiley mit Storner Sepp! Hey, der ist voll gut! Du versuchst mir meinen scheiß Montag mit fast 30 geht's dir noch eine Flaschen Asbach 3 Tage noch schlecht. Ja, mir geht's nach einer Flaschen Asbach 6 Tage schlecht. Direkt nach einer Flasche Asbach kann ich das gerade nicht betiteln, aber ziemlich genau vor einer Woche um diese Uhrzeit bin ich auf der Couch gelegen und gemeint, ich muss sterben. Und irgendwann wieder gerade ausgeschaut habe ich so am Dienstag, Mittwoch umeinander. Ich hab was anderes getrunken, aber weiß es eh, was es ist. Herr Karl! Haben wir jetzt dann bald einmal fertig? Wo sind wir jetzt da in der Liste? Ich komme nicht mehr. Leute, Dankeschön. Sie ohne Scheiß, Dankeschön. Um Gottes Willen, es fühlt sich, ich bin sofort sind wir wieder zurück. Leute, es ist okay jetzt. Bitte. Please. Dankeschön. Andal, Dankeschön. Timmy, danke. Herr Karl, danke. Rest, der jetzt noch kommt, wir machen jetzt bis zum Schrö mit dem Zwickel. Das ist der letzte jetzt gerade.
bitte, dann müssen wir irgendwann einmal den Sound zumindest ausmachen, damit ich irgendwas erzählen kann. Wir haben Alter, bitte. Getöse in die MC Smiley mit Sonnenbrille. Ihr hat's lauter geschubst, das ist unfassbar. Das ist unfassbar, es wird nie aufhören, ich verstehe nicht warum, aber... Ettenbar mich! Küsschen aufs Nüsschen. Quamper der Hund, merci für deinen Euro. Andal, merci für deinen 20. Auf geht's in Season 6 mit dem Buchfotzen der Patchy. Voller Getöse in die... Möse, darfst du schon sagen. Man darf jetzt auch in YouTube-Videos, da mache ich mir einen Short dazu. Ja, es werden Shorts kommen, die werden so Short. Das Einzige, was noch shorter ist, was du gesehen hast, das ist in deinem Hosendeal drin. So, Bobby! Ist der Bobby ein Neuer? Weiß ich nicht. Nein, Alter, 45 Monate, bist du behindert? Alter, endlich wieder Bier gehabt. Merci für den Reset. Timmy, merci für den Euro, du bist der einzige wahre Lebensinhalt. Da will man mal sagen kann, that's what she said. Sad Noise, das ist Dominik, das ist free. Mal mit an Bier im Bett liegen und in Bürger. Eskalation Ja, natürlich eskaliere ich jetzt gerade, ich bin gespannt. Ich bin gespannt, ich muss jetzt mal wieder in Daisy einfinden. Ich habe seitdem nicht mehr gespielt, wenn wir das letzte Jahr aufgehört haben im März. Keine Ahnung, wahrscheinlich bin ich sowieso wieder komplett lost. Snox, merci dir. Alle guten Dinge sind 3. Stimmt, heute startet deswegen auch die 3. Staffel Daisy. Dere Burger, ein geiler Inder habt's in Landau. Fragezeichen. War das eine Frage oder war das eine Aussage? Nicht wirklich. Ja, da wo das Schneckenhaus früher drin war. Ich weiß nicht, wie die Straße genau ist. Das ist die Straubinger Straße. Ich weiß nicht, die Hauptstraße. Ich weiß es nicht. Da gibt es einen Inder, der ist einigermaßen erträglich. So, das war der Joke Brother für seinen Resub. Merci dir. Alert Sounds sind jetzt aus. Jetzt ist Viertel nach, Leute. Das muss reichen. Von ganzem Herzen Dankeschön. Ich fasse das als sehr großes Willkommensgeschenk auf und an euch auch Welcome back. Gefreut mich, dass im neuen Jahr auch noch da seid. Und wir können das neue Jahr besser starten, als mit einem der beliebtesten Spiele, die wir jemals in diesem Stream oder in diesem Kanal gespielt haben, als fucking Daisy. Rise, beziehungsweise der Respawn of the Brawn. Der Return of the Brawn. Und weiß ich nicht, ob wir noch mehr an die anderen Staffeln anknüpfen können, das weiß ich nicht, aber es gibt natürlich eine Neuerung. Wir starten in der neuen Map. Tobi, merci für dein Zwickel. Wir starten in einer neuen Map. Die haben wir vor einem Jahr irgendwann schon mal als Lückenfüller ganz kurz eingelurt, haben wir aber nicht viel gesehen, da haben wir ziemlich schnell gestorben. Ich weiß nicht mehr warum. Da haben wir aber auch ein Weiberlein gespielt, das war klar. Der einzig wahre und sterbliche ist der LeBron OG fucking himself. Das wird hoffentlich absolut legendär. Die Map ist ein bisschen kleiner, wird generös. Was die genau kann und so weiter, ich weiß es nicht. Es hat seit letztes Jahr im März auch einige Patches gegeben, habe ich gestern einmal durchgelesen und heute. Einige sogar und auch einen großen mit einem bestimmten Bunker. Wo man rein kann mit 3 Ebenen, da muss man erst eine Karten finden und dann, wenn es drauf macht, ein riesen Gaudi und so weiter. Und das wird unser Endziel sein. Das heißt, jetzt schauen wir erst einmal, dass wir überleben. Jetzt machen wir erst einmal unseren Charakter. Ich habe 7 oder 8 Server ausgewählt, bei denen wir wahrscheinlich auch mal hoppen werden, weil ich ehrlich gesagt keinen Bock habe, dass mir wieder irgendwelche Leute aus dem Stream noch mich suchen und sonst irgendwas. Das darf noch alles kaputt machen. Ich möchte die absolute OG-Singleplayer-Erfahrung, die man in Daisy kriegen kann. Kommt der Cheater, haben wir Pech gehabt. Kommt kein Cheater, fickt man aus dem Leben und da werft man mit unserem Magazin, das wir 5 Minuten vorher in der Stauern verloren haben. Vielleicht stolpert er auch drüber und bricht sie als Knack. Wer weiß, beim fucking LeBron ist fucking nochmal alles möglich. So, Kinder, bitte lehnen Sie sich zurück. Die Map habe ich offen. Eigentlich wollte ich heute mit dem 3. Monitor spielen. Ja, das werde ich dann beim nächsten Mal einrichten. Egal, damit ich nicht jetzt mehr außertappen muss. Aber egal, Freunde der Sonne, ich wähle nun. Jetzt schauen wir erst einmal, ob ich das Spiel überhaupt starten kann und ob unser Charakter schon so ausschaut, wie er soll. Alles ist möglich. Ab jetzt wieder nur noch in Lee-Sprache. Ja? Liedsprache war gestern, normale Sprache war gestern. Ab jetzt ist alles möglich. Und die muss ja immer so betont werden, das ist wichtig. Ich warte für Slappers Only für ein Bier. Was ist ein Slappers Only? Wieso lotzen jetzt instant? Was ist da? Ich muss umschalten. Ich muss umschalten. Ich muss sofort umschalten. Map! Scheiße. Oh, pass auf. Sogar inklusive Sound. Oh. Look at this.
motherfucking fancy Map. Das ist übrigens ungeschriebenes Gesetz. Wenn diese Map auftaucht, möchte ich im Chat nichts anderes mehr lesen als Map! Haben Sie das verstanden? Haben Sie das verstanden? Bin mir nicht sicher. Der Likens schreibt, hat es einen neuen Stuhl gegeben. Du, den habe ich schon seit, wie lange habe ich den jetzt schon? 4, 5 Wochen? Warst schon Zeit nicht mehr da, hast dich selber verraten. Na, so nicht, mein Freund. Wollt ihr das auch nicht mal die Map weg? Map! I proudly present to you unser halbasiatischer Nasenbohrer, wie er leibt und lebt. Heißt sogar Legende. Legions of Livonia. Besprechen wir die neue Map Livonia, habe ich gerade schon gesagt. Dann darf ich jetzt sagen, jetzt muss ich kurz nochmal schnell, wenn ich so mache, dann ist es verdeckt. Ja, super. Deckt ihr da irgendwas? Ja, super. Ja, super ist das. Jetzt ist bloß die Frage, Server wechseln? Ich muss jetzt einen Server aussuchen. Ja, das muss ich verdeckt machen, weil sonst schreie ich sprichwörtlich danach, dass mir irgendwelche Leute warum ist denn meine Serverlisten da drin eigentlich eine andere wie außerhalb vom Spiel? Wie dumm ist denn das eigentlich? Das würde mich mal interessieren. Wie dumm ist das? Weiß nicht. Jetzt pass auf, muss ich da nochmal. Jetzt warte mal. Kann ich da nochmal außertappen? Ich hab doch da. Das ist. Haben wir den. Ich hab mich deswegen noch für keinen Server entschieden, weil die Spielerdichte natürlich am Montagabend eine andere ist als am Sonntagabend oder am Montagnachmittag oder irgendwas. Ich mag auf keinem Lara-Server nicht spielen, es soll was passieren. Heißt, mir kann man mal sterben. Aber wenn der LeBron stirbt, dann stirbt er nicht, er respawnt. Das muss man wissen. Und darum, wir könnten eigentlich einen Temporary-Server nehmen. Könnten wir. Mag eigentlich aber auch nicht 12 verraten, weil sonst joinen wir bloß wieder irgendwelche Spackos nach. Was der wir gehen wir. Da gehen wir hin, der schaut gut. Wenn ich da jetzt auf Betreten die DLCs im Mod einrichten und beitreten, das laufende Spiel muss neu gestartet werden, Spiel neu starten und beitreten. Okay. So, das dauert ganz kurz. Wir Spiel starten und dann gehen wir auf den Server hinauf und dann schauen wir, wo wir sind. Ich bin gespannt. Ich weiß zum Beispiel auch nicht, wie viele Leute auf so einen Server draufgingen. Da steht ja, da steht das dabei. Oh doch, tatsächlich steht dabei. Und das sind, glaube ich, genauso viele wie auf der großen Map. Und auf der großen Map, da verlauft man sich dann doch ein bisschen. Und auf der, wie groß ist denn Livonia? Die Hälfte so groß wie Generous, glaube ich. Also die Map, die wir sonst gespielt haben. Oder nicht ganz, vielleicht 3/4 so groß. Ich glaube, 8 Kilometer hat eine Seite und Generous hat, glaube ich, 15 oder 14 oder so. Laden in 72 Sekunden. Wieso? Aufgrund des Serverwechsels wurde der Timer verlängert und deine Position möglicherweise verändert. Gut, die wird sowieso verändert, das war ein frischer Charakter. Naja, nix ist okay. Peng. Fast oppe. Ich zitiere mich selbst. Ist überhaupt nicht okay. Okay, Rollkommando war legendär, oder? Legendär. Servus Birger, kannst du Skifahren? Nicht Bier? Ein bisschen. Ich hab Skifahren nie wirklich gelernt, ich bin der Snowboardfahrer. Boah, aber auch schon seit Ewigkeiten nicht mehr Snowboard fahren. Bist wenigstens gescheit ins neue Jahr reingerutscht? Ja, ich glaube schon. Das muss mir voll trunkenes Ich beantworten. Stefan übrigens, merci für deinen Euro. Tobi, merci für den Zwickel. So. Da, wir haben noch 29 Sekunden. Ich weiß nicht, ob da dann nur der Server dort steht oder nicht, deswegen schalte ich jetzt das Battle noch nicht um. Wenn wir da sind wir da und dann schauen wir erst einmal, was da los ist. Nicht riechen, sondern liechen. Jetzt müssen wir erst einmal schauen. Es wäre übrigens cool, wenn nicht jetzt 15 Leute an Bürger die ganze Zeit nachschauen und nachlaufen taten. Das ist auf Dauer ganz schön nervig. Das muss euch der Dampfexpress sagen. So viel Hirn schreibe ich an jeden selber zu. Und ansonsten dürfen sich die Personen, die das deren und mir da lange auf den Sack gehen, dann bei der ganzen Community, weiß ich nicht, bedanken. Die freut sich mit Sicherheit drüber, wenn ich dann einfach zum Streamen aufhöre. So, Freunde. Hä? Hä? Ich hab ganz kurz ein Battle gesehen. Und dann bin ich umgefallen und dann ist da gestanden, du bist tot. Wo ist das denn? Das zählt nicht! Timmy! Hallo! Hör!
Mein macht mir das Happy, die wieder in einem zusammengeschossenen Spiel zu sehen. Wird gut. So, das zählt nicht. Das war schon so. Machen wir Escape, Hashtag Respawnen! Respawn eigener. Respawn zufällig. Was eigener? Respawn als bestehender eigener Charakter. Im Hauptmenü kannst du seinen eigenen. Hab ich doch schon. Eigener. Ey, wenn wir mir jetzt nicht der LeBron fucking himself sind, dann scheiße ich einen Ratzen her. Quer. Reimt sie. Bitch! Hashtag Respawn! Ab in den Chat. Ich trinke dabei. Damit nichts passiert. Dasselbe Battle habe ich gerade gesehen. Da müsste mein Leichen liegen. Sag ich dir, was ist. Wo sind wir? Wo sind wir? Wie kriegst du... Wo sind wir? Wo sind wir? Das ist ein legendärer Moment. Was ist das für ein Scheiß? Wieso? Wieso bin ich Frau? Oh Gott, wir sind nur mit der LeBron. Wir sind mit Lee Barbara oder so. Weiß ich nicht, das geht doch wieder nicht gut, wenn wir Depp haben. Oh Gott. Sollen wir das machen? Sollen wir das so lassen? Sollen wir das... Ich weiß nicht! LeBron! Stern innen! Ja! Beste Leben, Alter. So, ich muss vielleicht mal Grafikkarten auftragen, damit ich nicht mit 25 Frames umeinander laufe. Was ist... Warum geht denn jetzt Curseforge auf? Halt doch die Schnauze, wo klickst du wieder umeinander, Bürger? So, da sind wir. Gut, wir sind nun mal LeBronnen. LeBronnen! Da sind wir. Oder wir haben mitten auf dem Open Field, ich weiß jetzt auch nicht, was wir da tun sollen. Sehen wir mir irgendwas Tolles. Rechte Maustaste, wo irgendwas Tolles sehen. Ja, vorher nicht das andere. Da sind wir. Da sind wir. Da hinten ist eine Kugel. Da hinten ist eine Kugel. Da oben ist eine Kirche. Sollen wir in den Kirchhaufen gehen? Das halte ich für gut. Wir müssen uns orientieren. Leute, wir müssen uns orientieren. Wir dürfen nicht sprinten, das weiß ich noch. Ah, unser Hunger und Durst, für alle, die sie vielleicht nicht kennen. Rechts unten haben wir ein paar so Indikatoren. Von links nach rechts. Einmal unser Durst, dann unser Hunger. Die sind schon gelb. Und je weiter die Pfeile nach unten zeigen oder je mehr Pfeile das nach unten zeigen, desto schneller verlieren wir an Nahrung oder an Sättigung und an Sättigung. Dann daneben haben wir die Temperatur. Die fällt auch ab, die ist nicht gut beieinander. Die geht aber auf, wie wir uns bewegen. Dann unser Bluthaushalt und Fuck, Alter, wir haben seit 5 Minuten im Spähen. Hören wir jetzt schon den ersten Schuss. Leckt mich bloß am Arsch, Alter. Wenn das einer von euch Spackos ist, um zum Probieren, ob ich in der Natten bin. Verpiss dich! Was ist da? Mike, mir hast du wieder ein Reset. Bussi aufs Nuss, ich habe dritt Bier geschehen, Chris an. Sabi schon wieder. Hast jetzt da schon mal eingezipfelt, Mike? Zieh fix nochmal. Kannst du nicht bloß Mitgliedschaften retriggern und hoffen, dass es von selber geht. Bauer Schose! Mir ist wieder ein Sechser. Bussi aufs Nussi. So, jetzt reiß mal zu. Wir brauchen was zum Fressen, was zum Anziehen und Zeig und Klump. Nein, nicht sprinten. Wo ist die Ratz? Was für Ratz? Was für Ratz, Alter? Irgendjemand hat mir ins Gesicht geschossen. Ich hab keinen Schuss gehört, ihr habt auch keinen Schuss gehört, wie ich mich das erste Mal eingeloggt hab. Ich bin einfach instant umgefallen. Keine Ahnung, was das war. Zählt nicht, ist nie passiert. Herr Geilwipfel schon wieder. Salve, grobkernige. Schön, dass wir die wieder da haben. Grüß an meine Tante, die gerade im Auto hockt. Die soll aber nicht mir zuschauen. Ich hoffe, der Gruß erreicht sie nicht. Ah, schau dir die God Ray so. Absolut pornös. So, laufen wir schon in die richtige Richtung. Wenn wir bergauf laufen, haben die eigentlich Game... Was ist denn jetzt? Und die ist einfach Space stehen geblieben. Ja, herzlichen Glückwunsch. Mann, das Space ist jetzt doch schon 11 Jahre alt. Was ist denn da oben? Ist da ein gelber? Nein, das ist ein Ortsschädel. Ich glaube, da ist ein Ortsschädel oder ein Straßenschädel oder irgendwas, das ist immer gut. Ah, wieso? Ich laufe direkt auf die Sonne zu, das macht mich blind. Wie ist denn die Bildqualität bei euch? Das ist ja bei DayZ doch immer ganz wichtig, weil sobald wir mir in dem Wald da reinlaufen, ist aber alles komplett für den Arsch. Alles pixelig und kacke, ist okay, ist aushaltbar, ich hoffe. Gut, schreibt Leute auf Twitch. Aha! Wolfric, mir ist wieder entwickelt. LeBron ist tot, lang lebe Lyrica! Auch nicht schlecht. Aber LeBroninnen. Was ist das? Terren, what's going? Zakat, Uwaga. Confused Uwaga. Confused Unga Bunga. Weiß ich nicht, da gehen wir rein. Schauen wir nach, was da los ist. Das haben wir wahrscheinlich schon mitten im Gasgebiet. Gas- und Militärgebiet. Was ist das? Unga Bunga, scheiß mit Bauernhof. Der Maul! Schrubblötenbrei! Schieß dir in der hässliche Mongo-Fresse, du Kasperl, du Fotzengruber. Was ist das? Das ist ein Gefängnis. Wir haben jetzt da ganz weit... Oh, da unten ist auch ein kleines Städtchen. Da werden wir uns dann verpissen, wenn wir da nichts finden. Weil ganz ehrlich... Oh, das schaut aus wie ein Gefängnis. What is it? What is it? Wie gesagt, ich kenne die... Was ist da gelingen? Da ist was gelingen. Irgendwas ist da gelingen. Einsammeln, kurzer Stock!
Kurzer Stock, besser als gar kein Stock. Wichtig. Wichtige Pro-Gamer-Information. Ja, schon wieder Geballer. Lass mich in Ruhe. Ich nehm das. Ich hab einen Stock. Halt die Schnauze! Ich hab einen Stock! Okay. Ja, weiter. Weiter. Irgendwie müssen wir da in die Bude reinkommen. Übrigens an alle, die vielleicht meinen, es gibt wieder Community-Zock. Bis jetzt gibt es einmal noch keinen. Ich möchte eine gute, alte, zauberhafte Reise ins... Oh shit, das ist... Aus dieser Richtung käme ein Schuss. Das ist die kleine Stadt da unten. Da... Shit. Zombie. Oh shit, fucking Car, das ist alles voll Zombies. Ah, der Alter! Und nein, liegt die. Ja. Kommt man da irgendwie rein? Da kommt man auch nirgendwo irgendwie da reingehen. Franz, merci dir! Christi, wieder war der Urlaub. Perfekt, Alter. Hab einige Streams nachgeholt. Beste war Madison. Schön, dass du wieder da bist. Merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. Schön, dass du wieder da bist. Der Stock ist von der Lina gut gehandelt. Hirn! Ich verpiss mich da, denn die Zombies werden mir nicht, das sind ein paar zu viel. Haben sie die Zombie-Dichte irgendwie angepasst? Weil das waren schon verdammt viel jetzt da auf einem Haufen. Kommt man da nicht irgendwie auf? Ich hab mir gedacht, das war ein beschissenes Gefängnis, wenn ich da einfach reinsteige. Jetzt gehen wir mal da nochmal rundum und dann müssen wir warten, dass ich da oben gehe. Nicht, da ballert irgendjemand umeinander wie ein Volltrottel. Und der nächste, auf den er ballert, bin ich. Das Rührhei, bist du her? Rührhei, bist du her? Kann man da nicht ins Fenster einsteigen oder so? Gibt's da Loot drin? Gibt's da überhaupt Loot? Bruder, was weiß ich? Ich war hier noch nicht. Boah, leck der Skibron. Boah, leck Jacke 05 Leib. Wer ist für Skibron? Skibron ist ein guter. Das ist ein guter. Oh shit. Sollen wir mal so einen Zombie da schlagen oder so? Skibron! Sollen wir mal... Zombie-Schlägerei haben wir mir. Jetzt warte mal, tu mit das da gleich mal da unten rein. Den Scheiß, den werfen wir am Boden, den braucht keine Sau. Kann man nicht takedownen? Also hinten anschleichen und dann einfach wieder schlagen jetzt einfach. Schauen wir mal, was passiert. Ich weiß ja nicht, ob ich mit dem Stecker takedownen kann, aber wahrscheinlich nicht. Ah! Gut. Ich habe Achievement gekriegt. Befrieden. Akt der Barmherzigkeit. Ich weiß nicht warum. Nein, mir blüht man! Schnell verbinden. Wir gehen das gleich wieder. Nein, der erste Schlag haut uns schon wieder aus die Säcke. Schnell verbinden. Das war jetzt nicht so tragisch, aber vielleicht hat er was dabei. Natürlich hat er nichts dabei! Du Knicker der Huren! Ja, wir müssen da woanders hin. Den wären wir nicht her. Oder wie viele sind denn da? Oh, da haben nicht so viele. Das sind so Militärgebäude. Schauen wir mal. Ich kann es nicht. Oh, da kommt man rein. Oh, Vorschlaghammer! Ah, der da hinten hat einen Rücken. Oh. Na, wo heißt wir haben einen? Oh. Das Monster aufhängen. Sneaky Pig. Okay, pst. Da gehen wir rein. Da ist eine Base. We found a base. Da ist sogar ein Schlüssel dran. Schauen wir mal. Die Pig, nicht, dass jemand da ist. Achtung, ich habe einen Vorschlag, haben wir hier Spackos. Was ist das? Eine Tomate? I see this as an absolute win. Tauschen. Hau rein, die Tomato. Was ist da? Ah! Bin jetzt zusammengefallen. Ah, da war ein Stolperdraht. Den nehme ich mit. Weiß nicht warum, aber ich nehme ihn mit. Das gefällt mir gar nicht. Was kann man da tun? Oh, was ist da? Ein Wecker. Was tue ich mit dem Wecker? Brauche ich nicht. Was ist da sonst noch so? Holzwand oben. Holzwand da. Scheiße. Wir müssen uns verpissen, weil sonst verhungert man. Ich sag das, was es ist. Und da unten... Und da unten kommen wir nicht rein. Ein, zwei Zombies. Sag ich dir, was es ist, müssen wir uns schleichen. Kinder, das hilft nicht, müssen wir uns schleichen in eine andere Himmelsrichtung. Wir müssen uns orientieren, wo wir sind. Wir brauchen irgendwie... Oh. Wie legt man ihn hin? Die Tomaten waren schon angefressen, ja, das stimmt. Haben wir uns eingesnickt. Ich kann es ja doch nicht lassen. Da gibt es mir sicher Loot. Give me Loot. Oh! Alter! Wir gehen auf die Welt, jetzt haben wir sofort equipped. Orientalische Machete. Her mit dem Schund. Jawohl. Ergänzungstasche. Her mit dem Schund. Da. Peng, peng. Peng, peng 1.
Kann die was? Hat die was? Ist da was drin? Mehr? Ich hat keinen Schuss, du Spacko! Bruder, da geht. Alter, gehst du gleich voll ab. Da gibt's mal sauber die Suppe. Ja, nimmst du mal Nägel mit. Nägel nehmen wir mit, die nehmen wir auch mit. Wie kannst du die? Da, mein Bauchi. Nein, wir verhungert. Mein Gott, weil ich da wieder umeinander lud wie ein Behinderter. Weiß ich nicht, AK kann ich nicht fressen! Was ist da los? Jemand in der Schlange? Was ist das nicht? Hey, check auf! Oh. Nicht? Vielleicht findet man noch angefallene Tomaten oder was weiß ich nicht, was wir da finden. Ab! Da was drin? Ja, wir müssen mal abhauen. Ja, Gott, wir verhungert man! Schibron! Oh, da hinten haben ein paar Häuser. Gerade in Sichtrichtung über dem Zaun. Da haben ein paar Buden. Ah, so kann man sich also durch die Mauer glitschen. Herzlichen Glückwunsch, Birger. Haben sie gut gemacht. Herr Geilbuffet, gleich! Ich muss jetzt da irgendwo hin. Jetzt komme ich da nicht über den Zaun drüber, oder was? Kann man da umwolten? Natürlich nicht. Da low im Zaun? Jawohl. Geilbuffet, Sepp. Grüß noch Nummer 2. Doch, meine Tante hat der Grüße erreicht, weil ich daneben sitze. Ja, gut. Das ist akzeptabel. Übrigens, warum jagst du an Major Payne, seine kleine Schwester, in Tarnfleck unterwischt durchs Unterholz? Weil ich der Schibron bin! Ganz wichtig, der Schibron. Was ist denn der Sound überhaupt? Bei mir kommt der Sound relativ leise. Oh. Hört ihr was, wenn ich lauf, Steps und so? Oh, Machete. Wir haben ein Machete. Ein Machete und das Ding, das tun wir auch wieder. Wie viel ist da automatisch am Boden? Nein. Wir brauchen den Verband da, der ist wichtiger. Und los geht's. So, irgendwas. Du hörst nix, Sound passt. Findest du? Nein, du blärst ganz normal wie immer. Ja, passt. Mikey, Birger, Sabi und ich feiern dich gerade für dein Kommi. Ja. Merci dir. So, Schluss jetzt mit Donaten. Wir müssen was bis zu der Schupfer da hinten. Da wird doch irgendwo. Das ist halt immer das Gleiche mit Daisy. Immer das Gleiche. Entweder ich war halt jetzt ein Loot-Idiot und daran werde ich wahrscheinlich sterben. Ja, das war aber auch klar. Was? Achtung, Minenfeld. Was? Minenfeld? Da ist kein Minenfeld. Dein Mami. Oh, Scheiße, da ist tatsächlich ein Schüttel. Ist das ein Minenfeld? Tja, ich bin aber der unsterbliche Schibron. Ja, da ist der Zutritt verboten, da steht nichts von Minen. Ich sage gern, Mähdrescher! It dresch's mehr! Gibt's auf Livonia keine Obstbäume? Das ist eine gute Frage, ich weiß nicht, ich hab noch keinen gesehen, ich sag da bloß Fichten. Fichten! Wir sehen, da hinten ist ein Jägerstand, in der weiten Ferne, ich weiß nicht, ob ihr den erkennen könnt, so wahrscheinlich. Timmy, Birger hast bei Donau übersehen. Nein, hab ich nicht, ich hab gesagt Hallo, dann hab ich auch gesagt Hallo. Wie mir erst wieder einen Euro, ja, mir erst wieder einen Resub. So, überleben wir das jetzt? Mein Gott, mir fallen wir ja deswegen nicht sofort um. Es wird halt jetzt ein bisschen hart sein zum Fangen. Vor allem, wenn da irgendein Geistesgestörter umeinander rennt mit fucking und schon wieder umeinander ballert. Weißt du, was ich ein bisschen merke ist, ich hab Frame Drops ohne Ende. Es schreit einfach danach, dass es muss der neue PC her. Ich weiß nicht, an was das so überliegt. Mach mal die Pflanzenklettung aus. Das bringt unfassbar viel, das weiß ich. Und schon haben wir nicht ganz über 100, aber auf alle Fälle besser. Ist das Battle bei euch jetzt besser, schlechter oder scheißegal? Merkt man keinen Unterschied. Wahrscheinlich. Maiton hast du übersehen. Meister ist, die haben so Leute, es haben so viele Leute eskaliert, die können jetzt da nicht reinscrollen, sonst verhungern die. Wir verhungert man nicht wegen einer Donation. Das werden wir nicht. Das Beutel ist Punkt. Okay, scheißegal. Scheißegal, hört sich gut an. So, kann Loot neben einem Grabstor oder was auch immer das für drum da ist, spawnen? Nein. Was steht da drauf? Schwanzus Longus. Et Longius, ja. Et Longius, adios. Heißt für mich so, Schwanz lang, tschüss dann. Der Longius, adios, heißt für mich Schwanz lang, tschüss dann. Freikerin, du kriegst eine Tröte. So, der Loot liegt unterm Grabstein. Wahrscheinlich. Spring, du Spacko. Wenn's geht, hat er den ausgeräumt. Picus Dicus, richtig. Schwanzus Longus, Picus Dicus. So, wir nähern uns den ersten Gebäuden. Ich bin gespannt, wie die Loot-Dichte ist. Ich bin gespannt, haben sie sonst irgendwelche Gameplay-Mechanics geändert? Ich weiß nicht, es gibt neue Waffen.
Es gibt, glaube ich, auch ein paar neue Items. Hauptsächlich geht es darum, unser Endziel wird den Bunker zu betreten, bis mindestens Ebene 2. Soweit wie es ich gesehen habe, braucht man für Ebene 3 einen zweiten Spieler. Vielleicht laden wir uns da irgendwann jemanden ein. Irgendwann. Jetzt ist erst einmal das Wichtigste: equippen, was essen, überleben und die zauberhafte Reise beginnen. Und natürlich diesen Chemieanzug. Denn diese Karten, die wir mir suchen, die spawnen nur. So, was haben wir da? Nix. Eine Mistgabe! Ist die Mistgabe besser als das Ding? Demoliert. Ja, weg damit. Nimm Mistgabe mit. Mistgabe hat noch nie nicht geschaut. Was ist da wieder los? Alfons mit Shotgun! Aber die Ehre, merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. Schluss jetzt mit Donaten. Schluss aus! Frieren du jetzt uns kein Gewand, kann man mal brauchen. Oh, leck, unser Bauchi ist schon wirklich gescheit leer. Bauchi, gescheit leer. Nicht, oh, was ist da? Die einsammeln, kurzer Stock, schiebt da deinen scheiß kurzen Stecker sonst wo hin. Zombies sind keine da in der Stadt, das wundert mich ein bisschen. Das heißt, entweder wir haben keine gespawnt, weil normalerweise spawnen dann Zombies in der Stadt, wenn man sich. Oh, was haben wir da? Ein Nesset! Das nehmen wir mit, das können wir brauchen. Da haben alle Tiere noch zu, das ist eigentlich ein brauchbares Zeichen. Was haben wir da? 380er SCP-Moon, ja, die kann ich auch nicht fressen, das hilft mir auch kein Stecker nicht weiter. Da ist nichts, weiter geht's. So, systematisches Durchlooten, aufpassen vor Zombies und zur Not stechen wir's mit der Missgabe ab, das sagt ich. Hilft der Missgabe was? Ich weiß nicht. Schieb dir einen kurzen Stecker sonst wo Ski. Schieb dir einen kurzen Stecker sonst wo Ski! Shish! Gesundheit! Der Skisprung. 10 Minuten gefühlt in Season 6 und ist schon wieder komplette Behinderung am Start. I fucking love it. Der Skisprung, Alter. Skisprung, da ist alles Lagloot. Wieso ist da alles Lagloot? Ich brauch Loot. Ich komm mit der Mistgabe. Sag ich dir, wie es ist. Tu mir, ich weiß nicht. Da, Steven, Wanderschuhe, werden die beieinander demoliert. Mein Grütze. Oh, was ist da? Was ist das? Das habe ich noch nie gesehen. Was ist das? Machen wir die zu. Was ist das? Ein Gasbrenner. Wie Gasbrenner? Ja, den kann ich auch nicht fressen. Was ist das? 10 Schuss MK2-Magazin. Ja, nehmen wir mal mit. Ja, wer weiß, was für Waffen wir finden und irgendeine Schusswaffen, die schaut sowieso nicht. So, muss, glaube ich, 10. Ich bin jetzt auch da, ich brauche was zum Fressen. Grüezi fix. Oh, da hinten erster Zombie. Da hinten ist der erste Zombie. Das heißt, wir haben den getriggert. Das ist ein halbwegs brauchbares Zeichen. Was ist da herin? Da ist nix herin. Haben wir da herin? Ja, Kabidrome, den kann ich auch nicht fressen. Nix kann ich fressen, was da ist. Oh, Motorradhelm. Ah, das ist ein guter. Den. Oh. Das ist schon immer so, dass das dann die Sicht einschränkt. Interesting. Was haben wir da? Gib mir jetzt einmal was. Was darf man mir da eigentlich? Kann man da überhaupt zu... Ja, tatsächlich kann man zustehen. Das ist wie ein Lanze. Da habe ich spontane Flashbacks an den Sir. Was ist denn das? Das ist ein Gartenzaun, so mit wo es Obstbaum gibt, nicht, gell? Nein. Ja, ist was im Auto drin. Wir brauchen was zum Essen! Was zum Essen? Ich weiß nicht, Gangschaltung kann ich auch nicht fressen. Da ist die Wahrscheinlichkeit, wenn man einen Zombie... Waren wir da schon drin? Waren wir in dem zweiten Häusl auf der Seite schon drin? Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Nein, sonst war die Tür nicht mehr auf. Ja! Capri-Hose! Gib Capri-Hose. Bruder, gib Hose. Langer Stecker, brauchen wir nicht. Das nehmen wir mit. Machete nehmen wir natürlich mit. Jawohl. Panzertape, schaut auch nicht. Ich weiß zwar nicht mehr, für was wir das brauchen, aber vielleicht brauchen wir es irgendwann. Was haben wir da so? Sonst nichts mehr. Jetzt gib mir mal die Capri-Hose. Die Capri-Hose, das ist schon mehr Fortschritt. Achtung, Kinder! Fortschritt, Capri-Hose. In einem guten Braunton. Sehr gut. Sehr gut, bin ich schon zufriedener als vorher. Leider Gottes kann ich die aber heute auch nicht fressen. Nix von dem Scheiß kann ich fressen. Wie viele Zombies sind da? Oh, der Warnwesten, die hätte ich gern. Ich sag das, was ist die Warnwesten, hätte ich gern. Ich sag das jetzt, wie es ist, mir stechen wir jetzt einen Zombie ab. Zombie-Sepp! Weiß ich nicht, hast du mir eine Dosal, weiß ich nicht. Ananas! Du hast der Donnersal Ananas, ich weiß genau, was es ist. Du Mistbritschen, du Fotzengrube. Da! Ja, liegst schon am Boden! Da schaust du mit Zeisel, wenn's funkt. Ja, natürlich hast du nichts dabei, du Rindvieh, du Fotzengrubs. So, was ist mit ihm? Der Bauer wird der Karl! Hey Karl! Was tut Dosen Ananas dabei? Erst einmal rundum schauen, nicht, dass da noch 15 Zombies umeinander gurken. Was ist mit dir? Au! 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 Du Wichser! Alter,
explodiert jetzt schon wieder. Nein, ich bin... Oh, fuck, ich bin... Ah, Dosen! Eine Dose... Eine Kose Dola. Gib Dose Cola. Auf mal. Eine Gondel. Gondel dir rein, Schibron. Gondel dir rein. So, easy. Schon wieder eine Errungenschaft. Körperliche Bedürfnisse. Was ist das für Bullshit? Gibt's da Achievements? Gibt's jetzt seit jetzt Achievements? Oder was ist das? 15 Jahre alt. So der Kack. Oh, schau hier, unser Essen und unser Trinken geht auf. Jetzt müssen wir uns vielleicht wirklich ein bisschen drauf achten, dass wir den Sprint nicht hernehmen, sondern einfach uns... Oh, Repetierkarabiner! Schmeißen wir die gestungene AK weg. Abgenutzt und wie ist die beieinander? Makellos. Schmeiß die AK weg! Schundklump. Abgefuckt. Weißt du, was wir mit der deren? Die zlängen wir jetzt. Oh, das Ding werfen wir da am Boden und das Ding werfen wir woanders am Boden. Daneben. Lol. Was haben wir da? Tun wir das in die Hände nehmen. Was braucht denn das für Munition? 3,5er, 3,57er, was haben wir mir? 3,80er. Ja, Scheißendreck. Scheißendreck! Und ist da oben und der wir die einbaggeln. Und das Ding, der wir unseren Bugel auf. Das schaut gut aus, vielleicht finden wir ein paar einzelne Schuss, das ist besser wie nix. Weil sich irgend so ein Klappspaten daherkommt und meint, der kann jetzt da lang faxen mal. Diesmal die AK vormachen. Hoppala, ich hab da AK in den Stein verloren. Zeit zum Schießen. Einsammeln, langer Stock. Kurzer Stock, langer Stock, leck mich Stock. Wir werden der, das ist ein guter Stock. Der Fick dich Stock ist der beste Stock. Da ist Mund drin. Wo ist Mund drin? Was ist Mund? Da ist Mund drin? Wie hast du das jetzt gesehen? Da, tatsächlich Mund drin! Bruder, da ist Mund drin! Habe ich gerade richtig gelesen, dass in 3 Minuten Restart ist? Es kann sein, dass gleich Server Restart ist. Egal. Wenn wir jetzt da am Ende der Straße dann ankommen, dann werden wir uns erst einmal orientieren, wo zur verfickten Hölle wir eigentlich sind. Ich wurde erst im Spiel entfernt, da sind wir wieder runtergefahren. Dann müssen wir uns kurz gedulden. Was haben wir dabei? Erst einmal, ich würde vorschlagen, was machen wir? Erst einmal Map! Matthias! Der Bierger, schön, dass du wieder mal interessiert unterwegs bist. Immer schön die Gegend im Auge. Dein Freiter Langenecker. Ich erinnere mich schon an die. Tu dich nicht hinunter. Merci dir. Sidewinner, merci dir. Bis merci für den Film. Jetzt ins PC. Fix dich auf Frühschicht, Mann. Das ist scheiße. Viel Spaß an den Rest. Schau immer morgen auf. Fühlt sich aus der Zukunft gegrüßt. Küsschen aufs Nüsschen. Übrigens an alle Nachschau-Squadler. Welcome back. Viel Spaß beim Schauen. Habe die Ehre. So, was wir mir mal schnell durchkennen. Wir könnten mal versuchen herauszufinden, wo dieses Gefängnis ist. Das ist die Map, ich kann da reinzoomen, da ist einer der paar, das ist das habe ich leider nicht schöner machen können, aber ich hoffe, es ist eine schöne Map wie beim letzten Mal. Wie machen wir das jetzt? Wie findet man jetzt da, außer wo das Gefängnis ist? Weiß nicht, wie das Ding heißt? Nein, ich mag es eigentlich gar nicht wissen, ich mag es selber herausfinden. Da so kleine Dinge, das kann das da sein, ich weiß nicht. Kann es das da sein? Klicken wir mal da drauf. Nein, das ist so eine Radarstation. Ich glaube auch zu wissen, dass die oberen Hälften ist Tier 1 Loot, also der einfache Loot, der mittlere Stufen ist T2 Loot, also etwas hochwertigerer Loot und da unten ist T3. Und den T4 Loot gibt es in dem Bunker und an ganz wenige Stellen. Ich kann mir halt vorstellen, dass wo handeln die Player-Spawns? Weiß ich auch nicht. Ich meine, das Gefängnis, wo wir waren, das muss ja relativ offensichtlich sein und ein bekannter Spot sein, das ist mitten irgendwo auf einem Berg oben. Schalten wir mal wieder um, dann sagt man mir. Schauen wir mal. Niedeck. Ist das, kann das, weiß ich nicht. Was ist das da? Ja, da haben so Militärgebäude und so viel gibt es auf der Map nicht, solche Gebiete, glaube ich. Am Fluss entlang sind die meisten Spawns. Oh, ja, stimmt, freilich sind die eingezeichnet. Da diese kleinen, das werdet ihr nicht gescheit sehen, diese kleinen blauen Symbole da. Aber ich habe keinen Fluss bei mir in der Nacken gesehen. Muss ich auch dazu sagen. Ja, da wird uns nichts anderes übrig bleiben, als ich probiere es jetzt nochmal, drücke auf OK und drücke mir nochmal auf Spielen. Was ich noch mal schon reconnecten können, warte mal. Nein, ist noch nicht gegangen. Punisher und Schwaschi! Kriegst du die Tröte, Alter? Welcome to the Squad, Bussi aufs Nussi, merci für die Mitgliedschaft. Doch, da war einer. Da war wirklich einer, dann habe ich nicht gesehen. Du standest direkt an Eisenbahngleisen, als du gespawnt bist. Das stimmt. Das ist ein richtig guter Hinweis. Bahngleise, jetzt passen wir Obacht. Weil wir standen die Bahngleise
Da ein Bahngleis. Aber das einzige Bahngleis, das jetzt da auf die Schnelle sägt, das geht auch am Fluss entlang. Dann haben wir da nicht recht weit entfernt von dem. Das ist ja der einzige Fluss, oder? In der ganzen Map! Ja, dieser. Also spawnt man auf alle Fälle im oberen Drittel mit der höchsten Wahrscheinlichkeit. Und das Bahngleis, sonst sehe ich da jetzt keinen, das geht da am Fluss entlang. Das heißt, wo kann jetzt da war viel Wald. Ja, da war viel Wald. Kann das Gebäude vielleicht? Nein, das ist ein Schupferding. Gefängnisgebäude, das sind keine Gefängnisgebäude. Haben das vielleicht? Was ist denn das jetzt? Ne? Das Gefängnis, ja, Militärgebäude, vielleicht da herum. Kann es das sein? Na, deckt sich das eigentlich schon, wenn ich da irgendwo draufklicke? Ja. Wo ist denn der Bunker? Das weiß ich auch noch nicht. Da können wir heute sowieso nicht, das kannst du vergessen. Da brauchen wir da ewig das Equip und Zeug und Klump, aber das wird ja die zauberhafte Reise des Chibron innen. Was haben wir da? Ja, so einen Turm habe ich aber auch keinen gesehen. Und so eine Kugel erinnert mich noch. Ne. Du scrollst beim Gefängnis rum gegenüber vom Airfield im Norden. Ist dieses Gefängnis da oben? Ist dieses Gefängnis da oben? Dann haben wir ganz links oben. Bronson hat da ist eine Burg. Und das da. Ja, das sagt man halt nicht, weil die einzelnen Gebäude natürlich gescreenshottet sind und dann für alles hergenommen werden. Das ist auch nicht. Aber gut, grenzen wir mal grob ein beim Airfield, irgendwo da, vielleicht unten, da, irgendwo da. Das ist übrigens eine Markierung, die habe ich heute Nachmittag aus Versehen irgendwo gemacht. Von einem Auto zum Testen, ob es funktioniert. Das ist natürlich nicht. Jetzt zoomen wir mal da rein, probieren wir mal nochmal. Wir sind wieder da. Wir sind wieder da! Map! So, jetzt wird man schon wieder fast verhungert, einfach nur vom Umeinander stehen. Herzlichen Glückwunsch, Birger, das haben sie richtig gut gemacht. Mein Leben geht auf alle Fälle wieder auf, das schaut gut aus. Ob da jetzt, wie soll ich sagen, Loot respawned ist, glaube ich eher weniger. Wenn wir kämpfen, dann kämpfen wir nicht mit der Machetten, sondern mit Ding. Wir nehmen einmal den Scheiß, dann nehmen wir nicht mit, den brauchen wir nicht. Was haben wir sonst dabei? Den Schrott brauchen wir nicht. Was ist das für ein Visier da? Kampfvisier beschädigt, das behalten wir uns einmal noch. Nägel und das andere Zeug behalten wir uns auch mal. Gut. So, dann looten wir die Bude durch. Waren wir da schon drin? Bin mir nicht sicher. Aus dem roten Häusl sind wir gekommen, das merken wir uns. Weiter geht's. Paprika gefressen. Stimmt, da war ein Paprika irgendwo in einem Dings drin, gell? Ja, okay, Loot ist noch da, die AK, die wir gedroppt haben. Das ist schon das Gebäude, wo wir drin waren. Wir sprinten jetzt nicht mehr um Essen und Paprika. Haben wir da. Beschädigt, getrocknet. Kann man die essen? Ich glaube schon. Wir werden was herausfinden, ob der Chibron einen Stahlmagen hat. Hau das Visier auf die UMP. Das wollte ich eigentlich ausprobieren, aber dann war es mir auch wieder zu blöd. Kann ich nicht schießen damit. Haben wir noch keine Munition. Aber wir arbeiten dran. So, das sehen wir jetzt gleich, ob es uns einen Morgen verdirbt und in der Zwischenzeit, tust du mit das Ding hier und das Visier, kann man tatsächlich auf wieder, schau dir das an. Ja, es ist halt kaputt. Was sieht ihr so? Ich sag das, wie es ist. Ich glaube, das ist eine neue Gameplay-Mechanik. Ich glaube, man kann mittlerweile mit einem bestimmten Reparatursatz oder irgend so, ich weiß nicht genau, wie es heißt, kann man Visiere reparieren, wenn die zerbrochen sind und so. Und ich glaube, das Ding braucht eine Batterie. Oder braucht das Ding eine Batterie? Ja, da, 9 Volt Batterie. Gut, lassen wir aber mal auf der Waffen drauf. Brauchen wir nicht, haben wir keine Schuss. Weiter geht's. Vorne ist Spieler. Da vorne läuft der Spieler und den werden wir jetzt da schießen. Und zwar gnadenlos. Leute, zurücklernen. Der erste Test. Das ist übrigens das nächste. Wenn sowas zustande kommt, nach Bauchgefühl entscheide ich, ob man Leute angängen oder nicht. Wie legt man Waffen weg, indem dass ich dieselbe Nummer nochmal drücke? Ja? Müssen wir bloß warten, wo er kommt. Wenn wir kurz ans Visier gewohnt. Ja, und dann nicht. Wie hält man die Luft an? Fuck, wie hält man die Luft an? Da vorne in die Schupfer ist er eingelaufen.
tust du? Hier! Du Wichser! Das kannst du mir selber nicht, dass du noch mehr aufstehst! Ich steck damit in dein Scheißschelle! Du Hurtkind! Was ist mit dir? Überlebender! Ich sag doch keinen Überlebenden! Haben die vielleicht zu zweit? Was haben wir? Oh! Jackpot, Bitch! Ist da Wasser drin? Demoliert Wasser? Nimme! Was haben wir da sonst noch Schönes? Nimme! Easy! Ist das sonst ein Zombie-Sepp? Zombie-Sepp, wo? Guck die mal. Okay. So, das müssen wir jetzt... Umgebungscheck. So, es war jetzt wieder mal ein Fehler, dass wir das so machen. Die Kopflampe. Tu mir Kopflampe hier. Kopflampe, gut. Ne, wir haben ja gerade Jeanshose abgenutzt. Die ist auf alle Fälle lang, die nehmen. Warum kann ich die nicht nehmen? Komm, wirf die Capri-Hosen am Boden hin. Nimm die Hose. Wir nehmen das mit. Wieso kann ich das nicht? Die beschädigt, desinfiziert. Nehmen wir. Was ist das da? Demoliert, wirf's am Boden. Nehmen wir das, wir nehmen vor allem das. Oh, eine schöne Machete. Schmeißen wir am Boden hin. Ich hab keinen Platz. Die scheiß Jacken, die ist ruiniert. Wieso kann ich die nicht nehmen? T-Shirt, wirf's mal am Boden hin. Nehmen wir mal die Jacken. Die ist halt ruiniert, deswegen kann ich es wahrscheinlich nicht nehmen. T-Shirt, nimm das T-Shirt. Back, brauchen wir nicht. Inventar mit, das muss jetzt schnell gebürgern, bevor der nächste Wichser kommt, der die absticht. Multivitamintabletten sind wichtig, Schrotflintenmund, scheiß drauf. Das schmeißen wir weg. Scheiß Stirnlampe. Schmeiß doch am Boden, wie du Mongo! Kruzifix, das Inventarsystem, wo diesen Drecksspace zum Kotzen behindert. Komm mal den. Na, nee, den Tent nehmen, wegschmeißen sollst du! Fixletten! Das brauchen wir. Was ist denn das da? Fleischklupfer. Sollten wir eigentlich auf Arm anwenden. Kurzer Rundumblick. So, ich darf gerne den scheiß Rucksack austauschen, aber der ist auch demoliert. Ja, jetzt. Achso. Hä? Das macht überhaupt keinen Sinn. Spitzhacke, wirf's am Boden ab, wirf das am Boden ab, wirf das am Boden ab, wirf die Scheiße am Boden ab, die Scheiße wirfst am Boden ab, die Scheiße wirfst am Boden ab. So, diesen hier und diesen. Dann nimmst du unseren Drecksrucksack. Ich muss mich erst wieder gewohnen an das Inventarsystem, das ist ja furchtbar. Da hinten auf den Bugel haben wir einen Block. Ja, die Machete nehmen wir mit. Machete ist die gute. Mund nehmen wir mit, Nägel nehmen wir mit. Schaut gut aus, liegt da noch irgendwas am Boden unten, das ist demoliert, das geht schon noch. Dingsbums, ist so und Abflug. Weg hier zum Inventar sortieren. Wir verstecken uns da oben im Wald. Da passiert nichts, habe ich gehört. Abflug. Klebeband, größer Rucksack. Hab ich Klebeband mitgenommen? Was ist das? Paprikasamen. Die nehme ich mit, die können wir brauchen. Ich hab doch das Panzertape habe ich doch mitgenommen, oder nicht? Fuck. Ah, nicht Loot geiern. So, jetzt halt. Abflug! Erfolgreiche erste Aktion im ersten Trottel. Weiß ich nicht, wo ich ihn hingeschossen habe. Ich glaube, ich habe ihn nicht mehr gescheit getroffen. Das ist einfach zusammengefallen. Ransberg, merci für den Euro. Matthias, merci für den Zwickel. Tobi, merci für deinen Resub und überhaupt und sowieso. Wir verstecken uns jetzt einmal da oben. Und dann werden wir mal genüsslich was essen. Das sagt der Ibis ist. Ich wollte mir nicht schon wieder da schlagen lassen, wie der letzte LeBron gestorben ist. Da haben wir mit dem Buttermesser abgestochen, die Wichser. Ja, da ist eine schöne Hütte oben. Da gehen wir auf, da ist gut. Easy. So, können wir wieder nachrepetieren oder wie läuft das? Was ist denn, wenn ich da jetzt R drücke? Easy! So, kannst gleich noch eine haben in deinen fetten Detail. Du hast noch einen Loot vergessen, den brauche ich nicht. Ein Pro-Gamer, ich brauche keinen Loot. Haben wir genug Loot? Oh, schau hier, schön in der Rucksack. So, da haben wir herin. Jetzt schauen wir mal nach. Taschenlampen beschädigt, blau beschädigt, deine Mutter beschädigt. 12 Jahre Backshots. Wieso kann man den nicht kombinieren, weiß ich nicht. So, die Scheiße schmeißt man weg, die Machete brauchen wir nicht. Was haben wir da? 15 Schuss, CR75. Komische Leichtdings da brauchen wir auch nicht, da finden wir genug. Da haben wir schon wieder so weit. Jetzt müssen wir erst einmal, was wir jetzt erst einmal tun? Jetzt stitchen wir mal unser Klump zusammen. Und zwar, nehmen wir mal das T-Shirt in die Hand und dann hat man doch irgendwie kombinieren, flicken. Erst einmal das T-Shirt richten, damit wir nicht erfrieren. Bergsteiger Rucksack ist saugut, das stimmt, der ist aber blau.
Den will ich nicht. So, T-Shirt stabilisiert. Jeanshose passt. Der wasserdichte Rucksack, der ist demoliert. Das heißt, wir nehmen wieder in die Hand und dann kann man, glaube ich, das Panzertape draufziehen und dann reparieren wir den. Und schon schauen wir mir besser aus. Richie, wer ist wieder Zirkel 50? Grüß mal einen Rudi aus. Der ist mir zu krass zum Grüßen. Medal off. Merci dir. So, wie sitzt der Rucksack beieinander? Immer noch beschädigt. Ich glaube mich zu erinnern, man muss den öfter reparieren. Bin mir nicht sicher. Da, nochmal still. Wir hätten einfach mehr Panzertape. Mehr Panzertape! Mehr gut! Verdammte Höllenscheiße. So schaut's aus. Wie ist er jetzt beieinander? Abgenutzt. Ich glaube, besser wird er nicht. Besser wie abgenutzt wird er nicht. Für alle, die vielleicht nicht ganz mitkommen oder das Spiel noch nicht kennen und nicht gesehen haben, wenn ich da mit dem Mauszeiger drüber gehe, dann steht da über so ein kleines farbiges Kreisel dort. Das sind jetzt Stofffetzen und jeder Gegenstand in dem Spiel hat einen Zustand, der geht von makellos, ich weiß jetzt auch nicht auswendig, beschädigt, abgenutzt und dann ruiniert oder so. Und wenn er ruiniert ist, kannst du ihn nicht mehr benutzen. So, dann nimmst du mal das Dosal. Nimm das Dosal. Was ist denn das? Hundefutterkonserve. Kotze dann? Weiß ich nicht. Hundsfutter, das muss in der Apokalypse gelang, das Hundsfutter. Mach jetzt mal das Hundsfutter auf. Das muss ja gehen, oder? Ja, ist schon auf. Pfeffer dir das Hundsfutter ein, damit nichts passiert. Nimm halt den bläden blauen Rucksack mit. Aber warum denn? Der wasserdichte Rucksack ist ja viel besser. Muss ich jetzt einmal schnell überprüfen, ob der größer ist. Der schwarze bloß 55, der Bergsteiger hat 80, der schwarze bloß, ja, aber mit dem blauen sagt man mich auch über 8 Kilometer. Domi, merci dir, der hat scheiß Merci, Alter. Merci dir. So, mein Mong ist nicht gut beieinander. Jetzt haben wir da rechts unten so ein komisches Symbol, jetzt glaube ich, werden wir gleich kotzen. Ja, hilft nicht! Dann speien wir. Das hilft nicht, dann speien wir. So, jetzt müssen wir ein bisschen T-Shirt, Jeanshose. In der Hose. Munition baggelt man da hin. Samen weg. Der hat 80 Kapazität, der 63. Haben Sie mir die 17 Slots, ist mir das wert? Weiß es nicht. Ist da eigentlich eine Munition drin? Tatsächlich 2 Schuss. Nachgeladen? Passt. Ich brauche halt einmal aggressivne Quick-Leisten da unten. Und nicht bloß 3. Ich habe halt da unten gern den scheiß Verband, den einen, den schmeißen wir weg. Der ist für den Arsch, dann nehmen wir den da auf. Das schaut gut aus. So, Munitionszeug, der wir alles in den Rucksack, Essen und Trinken, der wir alles in die Hosen. Ja, ich mag das einfach, wenn es einigermaßen aufgeräumt ist. Und Utility in die Hose. Hashtag Utility in der Hose. Ein langer Stecker, den braucht auch keine Sau, weg damit. Braucht bloß Platz. Da haben wir Desinfektionsmittel, das ist nicht gut beieinander, aber das nehmen wir auch mit. Ah, jetzt blitzt es, Alter! Es blitzt! Was braucht denn das Ding für Munition? 22er LR. Was haben wir da? 22er LR. 22er LR. Ja, Alter. Wie viele Schuss gehen da rein? So mehr. Tauschen. Dann kann man das doch ausleihen, glaube ich. Magazin leeren. 10 Schuss gehen rein. Easy peasy lemon squeezy. Dann nehmen wir das da. So, und dann werden wir das kombinieren. Und dann machen wir Magazin laden. Zack, das Bühnchen. Und dann machen wir tauschen. Und dann schieben wir das Magazin da rein. So. Wenn das nicht gut ausschaut, ja dann was schaut dann gut aus, Kinder? Dann haben wir die Nägel, die haben wir in die Hosen, Machete, Waffe, die haben wir da unten einer, die haben wir da unten einer, da unten einer. Schaut doch gut aus. Das schaut doch schon mal ganz brauchbar aus. Aber wir brauchen jetzt einfach mehr zum Essen. Ja? Sollen wir uns was jung. Aber wir müssen erst einmal stack die Buckshots zusammen. Geht das, wenn die einen unterschiedlichen Zustand haben? Die einen sind beschädigt, die anderen sind makellos. Tatsächlich. Das macht überhaupt keinen Sinn, aber ist okay. Pistole, der wir auf Slot 2. Ja, da werden wir jetzt dabei nicht rundherum kommen, dass ich, wenn ich mich verbinden muss, dass ich das wohl oder übel. Leck, jetzt wird jetzt aber gescheit da draußen. Wir sollten sowieso in der Blechhütten sitzen bleiben. So, Magazin nachladen. Easy. Sieht gut aus. Können wir sonst noch was zusammenstitchen? Unsere Schuhe haben gut beieinander. Wir brauchen mehr Jacken. Eine Jacken war halt so wichtig. Jetzt hocke ich da in meiner Schupfer drin. Noch keine Jacken und draußen geht die Welt unter! Müssen wir uns was jung? Ich weiß es auch nicht. Dann müssen wir erstmal herausfinden, wo wir sind.
Dann kann man auf Map schauen, wo zur Hölle spawnt irgendwelche Viecher und dann kann man uns was schießen. Und da gehe ich nicht aus. Bist du Besucher oder was? Pack's Magazin aus die Hände. Ja, das ist ein guter Punkt. Ein guter Punkt. Zurück damit. Und wir haben jetzt Schnellzugriff auf eine Nahkampfwaffe. Die Missgabe geht ganz gut. Die hat eine ziemlich gute Range. Mit der habe ich übrigens auch den Typen abgestochen. Und wie tut man eigentlich? Wenn mir jemand angreift, kann ich auf zurück, also rechte Maustaste halten und zurück geht, dann blockt er. Das vergesse ich immer. Und gut, dass wir den Motorradhelm aufgenommen haben, sonst hätte er, wenn er mit Klick hätte, uns ausgenommen. Mit der MK2 brauchst du nicht, Jung. Ich hab noch was Schönes. Nämlich das hier. Und mit der können wir Jung gehen. Was hat denn die für Kaliber? Haben wir noch? 3,57er Moon. Da schieße ich am Härchen Kopf ein, das passt dann schon. Wie ein Magazine ist teilweise ziemlich nervig. Was ist denn schon Wasser? Wie beim ersten Mal, auch kein Metzger. Ich hab noch nie so viel Spaß bei einem Stream gehabt. Haha. Eli Bürgerbeste, diese Experience haben bei Daisy schon mehrere gehabt. Matthias, war da im Fenster vorher ein Spieler? Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ich hab's vorher auch kurz gemeint. Ich werde mir spammt mir einen Chat vor mit dem Timestamp, werde ich mir nachher anschauen. Ich weiß nicht, das ist schon wieder sehr auffällig, wenn du das schreibst. Wahrscheinlich guckst du schon wieder da draußen an. Schau bloß, dass du schleichst, weil ich hau den Knockout-Nosch. Den Knockout-Nosch hau ich da. So, liegt da eigentlich sonst noch was wir brauchen können? Nicht wirklich. Kann man Samen fressen? Kann man auspacken? Auspacken. Paprikasamen. Kann ich die jetzt essen? Nein, kann ich nicht. Dann schmeiß am Boni vielleicht. Ah! Wieso haben wir das jetzt? Behinderte. Okay. Ihr könnt jetzt mal als Ringer aufhören, da wenn ich jetzt rausgehe, ich sterbe jetzt krank. Da ist ein Tunnel im Kopf drin, wenn du mit der Waffe schießt. Was, ein Tunnel im Kopf? Mal muss ich mir schnell was schauen. Ja. Na. Ah, auf Steuerung heute. Habt's vorher schon geschrieben und zoom ein bisschen ohne. Passt. Aber ich tue halt instinktiv Call of Duty und was weiß ich, was ich sonst halt so ab und zu spiele. Bin ich halt einfach mein Leben lang gewohnt, dass ich rechte Maustaste halt, oder R und halt die Luft da und zoom ein bisschen hin. Mann, jetzt hör halt auf zum Ringen. Jetzt packt sämtliche Moon in deinen wasserdichten Rucksack, sonst wird es mittlerweile kaputt bei Nässe. Oh, habe ich in weiser Voraussicht sowieso schon gemacht. Also, oh, Streichheizer, die haben natürlich einen wasserdichten Rucksack rein, das macht Sinn. Haben wir sonst noch was nicht loswerden darf? Ja, da ist noch Munition. Was ist das für Munition? 380er. Ja. Wird schon passen, würde ich sagen. Wir haben auch da oben. Da gondelt man uns das restliche Hundsfutter rein. Hundefutter, eine ins Maul. Im Gegner sein Kopf, du Depp. Das ist eigentlich, du weißt ja, die typische Glitscherei, wenn man da durchschaut. Ja, wir können dabei mehr aussehen. Also kann ich noch nicht aussehen. Jetzt lass mich aussehen. So, kann ich jetzt bitte schon einmal. Wie schmerzt man in-game eigentlich? Weiß das jemand? Tab oder Caps Lock oder so war das, oder nicht? Wie schmerzt man in-game? Habe ich das nicht letztes Jahr auch irgendwie, normalerweise auf alt, glaube ich, ja, aber das habe ich, da habe ich rundherum schauen. Das glaube ich ist ein Standard. Ich habe das letztes Jahr umgestellt in die Ding, weiß ich nicht mehr. Herr Keinberger, Servus Bürger, grüß mich meine Frau, die Liesel bitte. Du, Liesel, ich glaube der Michi, der hat halt gern, was ist das? Mir jetzt nicht, grüß an die Liesel. Ich würde die Verbände auch im wasserdichten Rucksack tun. Macht das was? Da habe ich aber keinen Schnellzugriff dann drauf, oder? Außerdem haben sie dann so weit unten und dann muss ich scrollen und dann verblüht die und wird erschossen und was das ist. So, der Ring lässt nach, jetzt gehen wir. So, Kinder, packen wir's, gehen wir. Oh, da ist ein Base. Wir haben die ganze Zeit neben der Base. Da gehen wir rein. Schauen wir mal, was da los ist. Ist da was los? Servus, grüß Gott. Oh, Megafon, das ist das Gute. Scheiß Megafon schon wieder. Kann man nicht brauchen. Was ist das? Metallblech. Kann ich nicht brauchen. Wo ist da? Kann man nicht brauchen. So, da sprinten wir jetzt einfach von Haus zu Haus, dann wird schon nicht so tragisch enden. So, grüß Gott. Mal gibt's mal bitte eine Jacken. Normalerweise liegt in jeder Scheißbude irgendeine zerfetzte Jacken, das war ja wurscht. Was haben wir da? Das ist demoliert, das ist noch nicht recht, das ist auch demoliert, das ist mir wurscht. Tun wir das daher und daher, das können wir brauchen. Mehr Nässe, mehr gut. So. Das hat übrigens keiner genoticed, wie dermaßen Pro-Gamer-mäßig ich den anderen Spieler schon wieder gesehen habe, bevor er mich sagt. Aber dann ist er vor mir gestanden, war ich verwirrt. Vielleicht sollten wir, jetzt gehen wir mal ins nächste Haus um mich. Irgendwann, da läuft schon wieder einer.
Oh, hier ein Gickel. Hier ein Gickel! Gickel-Dipf! Gickel-Dipf, save me from the dead. Ich hab schon. Ja, den Rucksack, aber den lassen wir. Ah, einmal in Laufrichtung, Gickel. In Laufrichtung, Gickel, aber auch Zombie-Seppen. Ich sehe auch Zombie-Seppen. Jetzt müssen wir da mal. Ah, man kann sich auch ein bisschen schneller in der Hocke bewegen. Verbraucht wahrscheinlich mehr Energie, aber. Oh ja! Easy! Wenn das kann ich. Ah, das ist Klebeband. Ich meine, das ist eine Dosen zum Essen. Ah. Ja, tauschen wir altes Klebeband gegen neues Klebeband. Passt. Nehmen wir. Was haben wir da drin? Da ist ja wieder nichts drin. Oh, in den Schrank müssen wir schon schauen, da ist auch nichts drin. Oh shit. Was müssen wir ausprobieren? Ja, geh mir her. Oh shit. Birgit, der Pro-Gamer, hast wieder einen Millimeter drüber geschossen. Was ist da? Wo ist er nicht hin? Was ist denn der? Ich bin besoffen. Wo ist denn der? Ja, was ist denn mit dir? Ruckelt er nicht so behindert umeinander? Der ist völlig verwirrt, Alter. Sticht man ab, das glaube ich ist gescheiter. Wie tut man das? Hat's dich schon, du Mistgrippe? Nächstes Mal bist du gleich abgestoßen. Alter, das ist halt einfach schon immer in Daisy so. Das Aim ist so schwammig und so schlecht, dass du einen Schlaganfall kriegst. Es grenzt an ein Wunder, dass ich den anderen Trottel getroffen habe, ganz ehrlich. Grenzt an ein Wunder. Das ist eine sehr schwammige Scheiße, das unerträglich ist. Gut, dass das immer noch nicht besser hingekriegt haben. Sag ich dir, was ist. Da ist auch wieder nichts drin. Das ist ein Wahnsinn. Da muss ich mit der Mistgabel werden. Apfelbaum, wo ein Apfelbaum? Ich sehe da keine Apfelbaum. Haben diese Apfelbaum? Are these apple trees? Was auf Englisch Apfelbaum, Apple Tree? Ich hab keine Ahnung. Da keine Apfelbaum. Ich sehe hier keine Früchte. Obstbäume, wo haben da Obstbäume? Ich sehe da keine Obst, für mich das ganz normale Bäume. Und das haben wir, ich weiß es nur vom letzten Mal. Da haben wir letztes Mal schon 100 Mal rundherum gelaufen und ich habe keinen einzigen Apfel, nix habe ich gefunden. Nix, ein Scheißdreck. Ein Scheißdreck, viel Teufel habe ich gefunden. Oh, da oben steht ein Auto. Da oben steht und ein Zombie. Zombie Sepp, halt dein Fotzen, ich geh da rein. Oh, was ist das? Ein Skaterhelm. Der ist demoliert, der ist dumm. Der ist kacke. Ich brauche mal. Was ist denn das? Was ist das? Ein Kombitang. Du Egghardt, gib mir mal die Tang her. Oh, der Zombie Sepp. Ich brauche mal einen Ortsschädel. Und was zum Essen und eine Jacken. Und nicht immer so ein Scheiß da. Nein, nicht hier. Hier, ein Gickel. Ich sage ein Gickel! Gickel auf 12 Uhr! So, Kinder. Da oben springt der Zombie umeinander. Ah, jetzt chill mal. Chill. Ich glaube, wir müssen zuerst Oma weg tun. Ich bin mir nicht sicher. Vielleicht sollten wir mal, jetzt gehen wir mal in die Schupf rein. Also pass auf, da war's Wortschüttel, du bist in Stopp. Sprengi, du bist ein totaler Volldepp. Das ist aber auch nichts Neues. So, tauschen! Da hab ich mir schon gedacht, ich hab doch vorher ein Magazin aufgeladen mit mehreren Schuss. So, 9 Schuss. So, jetzt müssen wir der Oma mal in den Kopf schießen, wenn sie sich stark hält, weil anders triffst du die Motherfucker nicht. Da gehst du her. Wo ist die Oma hin? Die Oma gräbst irgendwo nicht. Ah, weißt du, was ist ein Gickel, der mal weg? So, hey, Gickel Sepp, da. Okay, bye. So, haben wir schon da. Jetzt tust du mir Machete. Gib mir die Machete. Machete. So, easy. Schibron, go easy on it. Häuten und Vierteln. Am besten bevor die Oma zurückkommt. Da ist übrigens unser Ortsschädel. Wir sind jetzt in Stopp! Was haben wir da? Das nimmst. Oh, Knochen nehmen wir auch mit, da können wir einen Angelhaken draus machen. Ah, da gehen wir fischen gehen! So, weiter geht's. Oh, wir haben gut dabei, haben wir uns schon erfangt. Der She-Braun ist genauso unsterblich bis jetzt wie der fucking Lee Braun. So, ich sag, da kann ich Zombies mehr, sagst du irgendwo, ich sag keinen. Allerdings weiß ich ja nicht mehr, ob wir da schon waren oder nicht. So,
Next Step. Ja gut, die müssen wir hochbradeln. Die können wir nicht einfach so fressen. Ah, schlecht. Oh! Jackpot! Aber die ist blau. Ah, egal. Ja! Ja! Und jetzt habe ich kein T-Shirt mehr, oder was? Hä? T-Shirt ist doch da unten drin. Dreck. Dreck! Machen wir so. Oh, den vierten Schneeslot haben wir auch. Easy peasy, da werden wir gleich mal einen Verband rein, damit nichts passiert. Servus, grüß Gott. So, wo sind wir? Ah! Knarre! PO1! Easy! Nicht kombinieren, das ist dumm. Tauschen! Was haben wir da? Ist da was drin? Hi! Hat die Ladehemmung oder was ist mit der? Ladehemmung? Jetzt geht's wieder. Ja, komm mal bra! Lass mal drüber, was hat die für Munition? 9x19. Haben wir nicht da 5 Schuhe? Oh. Easy peasy. So, Achtung, Magazin entleeren. Unser Blick schweift nach draußen durch die Fenster, falls uns irgendein Klappspaten sägt. Wir haben da 9x19 Munition. Jawohl, dann gibst du mir die Knarre. Gib mir die Knarre. Ah, ich weiß schon nur grob. Magazin raus. Nimmst das Magazin. Und dann nicht Magazin leeren, sondern einstecken. Jetzt mal schießen. Conny Meier, was ist denn da schon wieder los? Wieso hab ich die schon wieder übersehen? Daisy mit dem Bürger, legendär. Danke für den super Typ mit Daisy. Um Gottes Willen, für sowas braucht sich keiner bedanken. Hab schon über 1000 Stunden drauf, seitdem du es bei mir gesehen hast. Alter, bin mittlerweile auf einem PvE-Community-Server mit lauter nette Leuten, die sich gegenseitig helfen. Saugeil. Schön, wenn du so viel Spaß damit hast. Um Gottes Willen. Ich spiele es wirklich nur noch im Stream, sage ich ganz ehrlich. Und einmal im Jahr, so für einen Monat, ist Daisy auf alle Fälle. Ich bin auch sofort wieder drin. Es macht sofort Laune, looten, die da fangen, ein paar Zombies da drin. Den ersten Spieler haben wir auch schon erschossen. Wir brauchen mal einen. Wie ist denn das eigentlich jetzt mit dem Depth-Counter? Wenn ich da jemanden da schieße, geht dann eigentlich der Depth-Counter zurück? Frage an die Community. Birger, wo ist der Bratzen? Mit Wosen? Oh ja, scheiße, stimmt. Stimmt, was ist denn das? Oder? Baustellen leicht, die brauche ich nicht. Ich weiß jetzt nicht, wie wir da deren. Was mit denen. Nein, so wie Zombies. Wir haben immer noch keine anständige Waffen, dass wir die anständig da schlagen da. Das gefällt mir nicht. Nein, das gefällt mir nicht. Nein, Topf ist Topf. Ja, Conny übrigens, merci für dein. Das ist zu viel. Und du weißt das. Du bist lange nur dabei, du weißt das. So, ich habe hier die Knarre in der Hand. Ich bin der Mistgabel. Ich bin die Mistbritschen mit der Mistgabel oder irgendwie so. Was haben wir denn da unten? Hey Mann, da muss doch irgendwo einmal eine Straße durchgehen und irgendwie, weiß ich auch nicht. Wenn du da Wasser in der Tasche hast, kannst du so auch waschen. Ja, aber das ist mir jetzt, ich hab Multivitamintabletten, die haben total OP. Da fällt da überhaupt nichts, wenn du krank wirst. Aber, haben wir da von der Holzkiste haben wir da. Aber die haben leider ausgeräumt, die Holzkiste. Was wir nicht schon wieder gefunden haben, da schon her. Scheint mir ein allgemein sehr. Da ist auch ein Base drin. Da hinten ist ein Zombie drin. Was haben wir da? Schirmmütze. Brauchen wir nicht. Da finde ich normalerweise gern in dieser Werkstatt da, das ist auch immer das gleiche Gebäude, da finde ich gern Handschuhe drin. So war es zumindest in der Vergangenheit immer. Da wird doch irgendwann einmal eine Straße irgendwo durchgehen, wo ich. Halt, stopp. Hinten in der Ferne ist ein Zombie vorbeigelaufen, aber wieder stehen geblieben. Also wie ein nettes Anzeichen, wenn ein Zombie oder ein Spieler einen anderen ein Zombie triggert hat, wenn die da wild umeinander laufen, dann weiß, dass jemand da ist. Die Leute, die 1000 Stunden auf dem Tag haben, denen brauche ich das nicht erklären, die wissen 100-mal so viel Scheißtrieb. Was ist denn da los? Alter, das brennt noch. Bruder, das brennt noch. Aber raus. Doppelleifige. Ah, jetzt wird's eng. Jetzt wird's eng, was mit deren. Fuck! Hier hat sich bewegt, draußen das Tor. Ich hab auch was gehört, das so. Oder? Ich fange jetzt da nicht in einem fremden
Feier als Kocher an. Seid ihr bloß noch besoffen? Gartenzaun. Ja, das Gartenzaun-Sound. Habe ich auch vernommen. Bin ich nicht rein. Das Feuer aus. Kann heißen, dass doch schon ein bisschen brennt. Jetzt den. Was ist mir jetzt den? Ich muss ein bisschen lauter machen. Da sind Steps hier. Ich hab das Quietschen war wie das Tier vom. Da hinten läuft einer. Habt ihr nicht gesehen, da ganz hinten im Feld ist gerade ein Zombie einfach von links nach rechts gelaufen. So, jetzt pass auf. Wir haben noch repetiert, wir haben 4 Schuhe. Wir verpissen uns jetzt da raus. Raus da. Oh. Okay, chill. Chill die Kniescheibe. Da war übrigens auch unser Straß. Ich bin jetzt eh schon sauber zu spät dran. Jetzt will man da stehen, ne? Zombies. Und der Zombie da hinten. Da hinten läuft was. Ach, der läuft dem Schweindel noch. Da ist ein Schweindel. Deswegen läuft er. Lol. Lol. Ich wollte, das werdet ihr nicht sehen, das ist ziemlich weit weg. Ich weiß nicht, seht ihr das? Den pinken Ding da hinten, der Zombie haut ein Schweindel. Und deswegen ist der Zombie da hinten gelaufen. Da steht der Zombie am Dachraum. Sag mal, was ist mit dem Spee? Durch dein Maul! Aber trotzdem muss ein Spieler da sein, weil sonst war das Feuer da nicht drin. Und das brennt nicht lang. Mit dem bisschen Rindenscheiß und so weiter, den er da hinten hat. Ah, da brauchen wir uns mal nicht runter. Da ist schon jemand da. Irgendwo, da ist jemand. Man, den ersten haben wir ja auch schon erschossen. Jetzt ist halt die Frage, sollen wir da weiter noch? Ich möchte einfach bloß mal wissen, wo wir sind, dass wir uns mal irgendwo hinbewegen können. Da haben keine Ortsschüttel, da ist fucking nix. Und wenn wir mir jetzt da der Straße entlang laufen und da hockt einer im Heisel drin, dann lacht er sich halt auch eins. Nicht sprinten. Ein bisschen was zum Essen braucht man halt schon noch. Irgendwie. Gehen wir mal in das Backsteinheisel und in das andere da hinten gehen wir mal noch rein. Ja, nur die Ruhe. Ah, LeBron ist nicht unsterblich, weil er ein totaler Volldepp ist und einfach irgendwo reinrennt. Sondern eins nach dem anderen. Ein Teddybärle. Ein Teddybärle. Ja, immer bis die Fenster aussehen. Und oft hast du halt einfach mal dann das Glück, dass einer über die Straße huscht. Wie halt vorher auch. Psst. Hört ihr den Zombie? Ist der Sound bei euch so laut, dass ihr den Zombie hört? Hört ihr das? Die Steps? Passt nicht, gell? Ich hör's mittelmäßig. Also ich vernehme es, aber dann müssen wir fast auf Anschlag dran. Besser? Ganz leise. Ich bin mal schnell. Schon, gell? Herr Lutze! So, habt ihr die Tröte gehört? Welcome to the Squad. Markus, merci dir für deine Mitgliedschaft, Küsschen aufs Nüsschen und welcome to the Squad. So, eins nach dem anderen. Wir müssen mal verfickte Scheiße nochmal rausfinden, bevor wir... Es ist halt schon wieder 9:30, möchtest du mich verarschen, Alter? Das Game, Alter! Best Game ever! So, ich mag jetzt ungern den Zombie da triggern, weil nicht, dass der rundrum dann wieder alles triggert und man hört uns und... Wollt halt da drüber, du Mongo! Mein Gott, ist dein Ernst? Dein Ernst, dass wir da nicht drüber... Ach, Kim, leck mich.
Hört ihr jetzt meine Steps, wenn ich laufe und so? Oh, da ist ein Brunnen. Da ist ein Brunnen. Da ist ein Brunnen. Brunnen immer gefährlich. Vorher schauen wir alle Häuser durch. Wir schauen alle Häuser durch. Machen wir so. Oh, so haut man also mit dem Gewehr zu, habe ich nicht gewusst. Da ist ein Besen. Motorradhelm. Wie ist denn unser Motorradhelm beieinander? Abgenutzt. Ja? Abgenutzt. Na, halt mal. Halt, stopp, wir lassen mal alles so, wie es ist. Immer ein bisschen aussiluren. Einen Schritt vor den anderen. Hände waschen, guter Punkt. Aber vorher schauen wir mir die Häuser durch. Warum? Weil ich selber oft genug so gemacht habe, dass ich einen Brunnen abcamp und warte, bis jemand dumm genug ist, dass er sich hinstellt und das Saufen anfängt. Ja? Und da haben genug Häuser rundherum, wo man wahrscheinlich hinsieht. Schauen wir mal da, aber da haben auch alle Tieren zu. Das ist auch irgendwie seltsam. Oh, was haben wir da? Das war der Sound auch vorher vom Gartendeal. Anzughose. Oh, meine Jeans ist schon wieder gefickt. Warum ist meine Jeans gefickt? Achtung. Ins Eck gesessen. Jeanshose. Tauschen. Sewing Kit. Kombinieren. Licken. Konzentration, Kinder. Nee, Birger, wir lecken dich nicht. Was tust du jetzt mit deinem Ständer? Das wird übrigens der Standardsatz 2023. Brauchst du eh nicht. Und was tust du jetzt mit deinem Ständer? Übrigens, die nächste Podcast-Folge, ganz wichtig, Speziwirtschaft, die jetzt auf einem extra Kanal ist übrigens. Weiterhin im 2-Wochen-Takt kommt. Und jetzt dann Themenwechsel ansteht. Und zwar random Bullshit. Alles Mögliche, was gerade so passiert ist, was wir so da haben. Was in den letzten 2 Wochen so allgemein los war. Weil der Nostalgie-Flashback, der ist natürlich irgendwann vorbei. Irgendwann hast du über alles geredet. Und so wird es kommen. Sehr wahrscheinlich, ich weiß nicht, ob der Kani schon geschrieben hat. Wir wissen noch nicht, ob wir morgen schon die erste Folge für Staffel 2 aufnehmen können. Ab dann geht es im 2-Wochen-Takt weiter, wie gewohnt. Einen Tag kommen dann warum ist da Blut? Ist das normal? Ich glaube schon da herin, gell? Und ja. Mehrere gibt es. Oh, das ist ein guter Bergsteiger-Rucksack. Sollen wir den mitnehmen? Aber der ist nicht wasserdicht. Mir gefällt nicht der Wasser. Oh, da haben wir auch. Was ist denn jetzt? Ah! Was war denn das? Jetzt bin ich aber ins Eck gelaufen. Was war denn das wieder? Bruder. Haben wir schon wieder ein Magazin für das drum gefunden. Nehmen. Taschen. Ja, Scheißdreck am Boni passt. Shibron hat Höhenangst, glaube ich. Na, ich glaube auch. Das ist jetzt einfach ins Eck hintergelaufen und ich habe nicht ganz kapiert, warum. Der Rucksack ist besser, der Wander. Ich glaube, der ist nicht wasserdicht. Er ist besser in dem Sinn, er ist halt größer. That's it. Aber, Kinder, ich mag euch nicht enttäuschen, aber größer heißt nicht immer automatisch besser. Aber was man mir jetzt auch noch... Also ich glaube, wir haben ja relativ allein da. Glaube ich. Sicher sein kann man sich nie. Dann machen wir jetzt so. Dann setzen wir uns da hinten ein. Und dann machen wir mal Folgendes. Tauschen. Wie kann ich mir jetzt dort Hände waschen? Leeren trinken. Linke. Kurzer Klick. Batscherli waschen. Batscherli waschen. Oder die Hand waschen? Und jetzt sauber die Hand. Sauber die Hand. So, dann werden wir dringen. Ich gossen wir jetzt aus, dann gehen wir aus, füllen wir es aus und verpissen wir uns. Flo! Ich habe eine Idee für einen neuen Counter. Die Kill-Schüssel. Für jeden Kill wäre der Kill in die Schüssel eingeschmissen. Oder sowas ähnliches. Ich würde es fein. Aber kurz mal. Flo, merci für den Zwickel. Ich sag das, was ist. Ich hab's nicht. Ich glaube, ich hab's schon verstanden. Ich schaue mich mal um, wenn ich es nicht vergiss, was sich da machen lässt für einen Kill-Counter, für einen eventuellen. Wenn uns irgendein Blödsinn einfällt wie der Deep. Was ist denn das Gegenteil vom Depth-Counter? Kill. Was haben wir für ein dummes Wort für Kill? Weiß ich nicht. So, haben wir mir die Flaschen jetzt ausgeholt. Ist die leer? Ja. So, füll die Flasche auf, komm. Wollen wir schnell mal. Auffüllen. So, wir schauen mal, wer kommt dumm. Ich sehe keinen. Ich sehe keinen. Das Kill-Candle. Der Zerpimmelzähler. Der Zerpimmelzähler gefällt mir gut. Der Zerpimmelzähler ist wirklich... ist bei Sprich Deutsch, du Hurensohn, zu bleiben. Oh, Zerpimmelzähler. Der Zerpimmelzähler gefällt mir gut. Wer hat den gebracht? Wer war das? Der Ebenbauer Forst, der Zerpimmel-Counter. Ja.
Ja, Zerpümmelzähler. ZZ wie Zerpümmelzähler. Das ist ein guter. Das ist ein guter, den nehmen wir. Der Zerpümmelzähler gefällt mir gut. Persephone Dude, der ist geschrieben hat. Der Chat ist leider so voll, dass ich es nicht mehr lesen kann. Schädel brauche ich! So, jetzt haben wir was zum Gessen. Das Essen ist immer noch nicht so ganz stabil. Mir kann man natürlich Gickeltepf kochen, das der wir aber nicht da. Nein, das der wir nicht da. Und da unten sind wir gekommen, haben wir da nicht den anderen umgebracht? Ich glaube schon, da vorne liegt seine Leiche, oder? Ja. Ja, oh, ist das ein Gickel? Ist da ein Gickel auf der Straße? Ja! Ich höre Gockeln! Tu mir diese. Den wir weg, den nehmen wir mit! Den nehmen wir mit. Was tut denn der? Frisst der den anderen? Da haben wir den anderen erschossen. Was ist mit dem Gockelsepp? Gockelsepp? Hey, Gockelsepp! Was ist in der neuen Staffel laufe ich da nicht noch? Stirbt das Sau. Easy! Der Machete. Das muss schnell gehen. So, halten am Viertel. Da liegt der andere Trottel. Wir müssen wieder in die andere Richtung. Da oben auf oder nach rechts. Wir brauchen einen Ortsschädel. Immer noch. Da, Gickeltopf. Haben wir dabei. Jetzt haben wir 2, 4. Ich habe einen Helchchen! Diese Richtung. Nein, wir brauchen einen Ortsschädel, kein Helch. Wir haben jetzt Gickelsteaks. Die müssen gelangen. Der Verdächtige kehrt an den Ort der Tat zurück. Ja, das stimmt. Das tut der Killer, tut das immer. Das stimmt. Das ist dumm. Normalerweise laufen die Leute, die einigermaßen Loot gehabt haben, die laufen nämlich auch zu einer Leichen zurück. Das ist deren fast alle. Wenn sie nicht weit weg sind und wenn sie die Map auswendig kennen und so weiter. So, ich habe hier eine. Hashtag Frühaufsteher, Nachschauen, es war viel Spaß eigentlich noch. Wer war das? Der Cube Twister. Küsschen aufs Nüsschen. Schlafen Sie gut. Und falls Sie nochmal nachschauen, Grüße vom Zukunftsbürger. Handblutig. Scheiße, handblutig. Herz an Helch. Einen Helch gibt's beim nächsten Mal. Müssen wir uns fürs nächste Mal aufheben. Ich muss jetzt Handy waschen. Handy waschen. Kann ich das im Ling auch? Schaut gut aus. Schön. Die eine Hand zur anderen so. Magst schmusen, mir was wurscht. Ja, passt. Knarre raus, los geht's. Gib mir jetzt ein verficktes Ortsschädel, weil ich sonst narrisch will. Wir kommen doch nicht zu. Da ist wieder die Kugel, die haben wir vorher schon gesehen. Das kann ja nicht wahr sein, dass er mir 2 Stunden lang in der weggeschickt und man. Schon wieder Zombie auf dem Dach. Was ist mit dem Spey? Du kannst da aus Stofffetzen Handschuhe machen. Echt? Das werden wir jetzt ausprobieren. Wir haben Stofffetzen. Desinfiziere ich. Aber das verschenkt. Die haben sogar desinfiziert, die heben uns lieber als Verband auf. Schweindel! Der Zombie-Mann! Fliegt übers Schweindel drüber. Ich weiß nicht, ob Sie es hier sehen können. Da! Zombie um Facki, das Facki. Ich geh auf. Ich brauche Ortsschädel und kein Facki. Oh, jetzt irgendein. Scheiße. Da ist ein Eis. Oh shit. Der Zombie sagt. Ja, oh fuck. Schauen wir, ob hinten zu ist. Was haben wir da? Kopflampe. Da haben wir auch was. Unbekannte Konserve. Nehmen wir mit. Ja, den müssen wir da schlagen. Was ist jetzt mit dem? Heute etwas. Da oben bist du sowieso nicht ganz dicht. Jetzt lass mich zum Ortsschädel, damit ich lesen kann, was heißt. Irgendwas mit Zazanka oder irgendein Scheiß. So eine grantige Oma gleich. Stirb! Was mir halt voll nervt, ist, wenn der da oben die ganze Zeit getriggert ist. Oma, hast du nichts dabei? Was ist mit dir? Infizierter. Hat wieder nichts dabei, die Oma. Die verdammte Oma! Jetzt macht sie aber mein Gewand kaputt, ich möchte jetzt wissen, wo wir sind. Der steht am Dach, ja, und einer ist aber davor, da hinten. Bei der Mistgabelspitzen läuft da umeinander. Und der andere ist oben Trick, der ist halt verpackt. Achtung, 5 absolute Noob-Sekunden, was heißt verpackt? Der ist halt fehlerhaft. Also der spinnt halt. Das gehört so nicht. Kann jetzt der da oben mal sein Maul halten? Jetzt lass mich zu dem Mordscheitel lieber in narrisch schwer. Ein total narrisch schwer! Schmeiß die Gabel weg, du hast da Machetten. Das ist die stärker wie die Gabel, aber die Gabel hat so schiefe Range.
Als Zanker! Als Zanker, Kinder! So, ab in die Schupfe. Ab in die Schupfe und schauen, wo wir sind. Wir brauchen die Map. Wir brauchen die Map. Bereit? Oh, shit, fucking car. Oh, shit, die sind zu zweit. Nein, ich mag jetzt nicht gegen Zombies trotteln kämpfen. Dann sitzen wir uns da unten in den Stau. Nein, ist mir wurscht. Abflug. Abflug! Einen in den Stau. Ab in den Chat übrigens, als Zanker. Los! Das kann ich mir in 2 Minuten... Da liegt der Schweindel! Da liegt Schweindel! Der Zombie hat uns das Schweindel gekillt! Alter, das müssen wir zwingen. Das hilft uns nichts, da müssen wir was mitnehmen. Das war verschenkt. Das war verschenkt! Hopp! Da gehst her! Da gehst her! Halten und vierteln! Halten und vierteln! Und schon wieder haben wir überlebt. Aufs erste Mal fucking First Try. Übrigens. Aber noch nicht ganz. Unser Hunger geht schon wieder im Bauch. So, Oleg! Brudi! Da brauche ich nicht mehr das Angeln anfangen. Bist du besoffen? 1. 2. 3. Ist das Schweinesteak schon gut, wenn es der Zombie umgebracht hat? Nicht, dass wir uns jetzt sagt, ja, dann lachen wir halt lustig. Ist ja wurscht. Ist sonst noch was gut? Nein, einen Fettbatzen nehmen wir mit. Wir müssen was brauen. Was haben wir da? Schweinefell. Innereien, Knochen. Alter! Alter! Ein sauberes fucking Knack! Dominik, brenn mal! Schwein, der lives to see another day. Hashtag Schweinpride. Schweinepride? Da ist ja Schwein und Breit. Da hab ich gemeint, da unten ist jemand gelaufen. Kurzer Panikmoment. Ob gemeint, da unten ist jemand gelaufen. So, könnten wir uns jetzt irgendwo einmal verdammt nochmal verstecken? In irgendeiner kleinen Scheißdrecksbude im Wald oder sonst irgendwo, wo wir schauen können, wo wir sind. Das darf mich befriedigen. Wenn wir uns jetzt da mal in den Stau einlegen, so. Ja, das schaut doch gut aus. Das schaut doch gut aus. Achtung, ihr wisst so, you know what time it is. Map! Lol. Und genau, was wir off haben. Ja, es ist wahrscheinlich für euch zu... Kann man das größer machen? Warte mal. Kann man die Skalierung da größer machen? Ja. Das funktioniert. Damit ihr auch was lesen könnt. Als Zanker! Da sind wir! Jetzt ist er bloß noch außer Düdeln. Ich glaube, wir haben auf der gelben... Ich hoffe, ihr seht das. Ich glaube, wir haben auf der gelben Straße. Jetzt pass auf. Map. Ja, da sind wir 100%ig. Da ist das Schweindel, der Schweindelspawn. Dann müsste aber da herunter irgendwo ein Gickel-Spawn sein. Da sehe ich jetzt keinen. Ist aber, doch, da ist ein Gickel-Spawn, den haben wir. Und ich glaube, den anderen Spieler haben wir da herunten irgendwo gekillt. Jetzt pass auf, jetzt müssen wir kurz einmal... Ja, da ist die Kirche. Das heißt, ich versuche dann unseren Laufweg bis zur nächsten Folge zu rekonstruieren und kann da herunten nämlich dann, warte mal, so eine Linie zeichnen. Ich glaube, wir haben... Oh, das funktioniert dann nicht ganz, oder wie? Doch. Ich glaube, wir haben da so umgelaufen, so und dann so. Und wenn ich dann auf Finish drücke, siehst du das? Dann haben wir da so, ja, das ist ein totaler Scheiß! Tu das weg! Tu mir das weg. Ich weiß nicht, wie man das weg tut. Tu mir das weg. Delete. Ja, passt. Das machen wir weg, so. Damit wir einen Laufweg, bis wir sterben. Wenn wir nicht schon wieder tot sind. Okay, wir haben jetzt da, tun wir die ganze Map aufmachen, wir haben da. Ich hoffe, ihr seht meinen Mauszeiger. Also ziemlich im Norden. Wir müssen mal eigentlich zurück, weiter noch liegt, da ist eine große Stadt, da mag ich eigentlich nicht rein. Sage ich dir, wie es ist. Wir gehen jetzt nochmal in Richtung Fluss, da können wir erstens fischen gehen. Wir nehmen nochmal Knochen mit, Und in Raditsk, in der kleinen Ding, ist das heutige Endziel. Und da werden wir uns noch eine Feier machen, wir werden die Steaks grillen und dann was essen. That's the plan. Wer ist dafür? Ab in den Chat. Hashtag Skibron innen. Na? Skibron außen. So. Das war Sprengi, das war ein Level Sprengi-Witz. Los geht's. Skibronstern außen. Skibronstern. Ohne Scheiß. Und Sven, manchmal habe ich schon so einen Moment,
Da wo ich mich manchmal frage, ob da im Stream manchmal Leute kommen, so zum ersten Mal, die vielleicht einmal. Es sind übrigens 1700 Leute da. Vielen Dank an dieser Stelle. Schön wieder da zu sein, schön, dass ihr immer noch da seid. Und das katapultiert. Habe ich da gerade einen Mu-Kuh gehört? Mu! Ja, wir brauchen kein Fleisch mehr, wir haben genug! Genug. Ah! Und der klassische Scheiß passiert auch wieder! Map! Wir müssen mal Map sagen. Map! Wo waren wir stehen bleiben? Ja, wenn so viele Leute im Stream da haben, dann rutscht der Stream in die bestimmten Kategorien natürlich relativ weit nach oben und dann ist die Wahrscheinlichkeit viel höher, dass uns Leute, die mich nicht kennen, uns nicht kennen, den Stream zum ersten Mal sehen, dann draufklicken und sich denken, hey, da hat einigermaßen viele Zuschauer, schauen wir mal rein, was ist das da? Und wenn jemand in so einem Moment kommt, wo man mir so ein Bullshit labern, ab in den Chat, Ski-Braun-Stern innen, was? Es ist halt, was, ich frage mich manchmal, was denken sie die Leute? Das mehr ich gerne. Der Abstopp nicht Ski-Braun-Stern innen, sondern Ski-Braun-Stern außen. Was eine Aneinanderreihung von Insider-Jokes und absoluter Behinderung ist, was im ersten Stream in der neuen Staffel schon wieder da ist, wo ich mir schon wieder an den Kopf gelangt und mir sage, oh Gott, wo soll die Behinderung nur hinführen? Ich weiß es nicht. Wir haben ja immer aus irgendeinem Grund, haben wir schon einen Spieler erschossen, haben wir, weiß ich nicht, ich höre schon wieder einen Kickerl. Leg mir am Arsch jetzt mit deinem Kickerl! Haben wir jetzt da? Haben wir jetzt da? Ja, ich hoffe schon. Gibt's da Loot? Was haben wir da? Kaban! Ist das gut beieinander? Abgenutzt? Nein, wir haben blau. Ja, aber die blaue Jacken, die stresst mich so. Die ist so blau. Und hat 30 Slots und das hat die auch. Gib mir die neuen Jacken. Hau ab! Gib mir das, Kickerl-Depf, jawohl, das. Wir haben eine unbekannte Konserve, die haben wir auch noch, die darf man nicht vergessen. Und dann ist die Frage, ob man mir langsam einmal. Machen wir mal eine Feier. Wie ist denn das gleich wieder gegangen? Wir haben ein Zinnetzel, wir haben ja alles da. Das hat uns der andere Trottel alles hergetragen. Ah, gleich mal eine saubere Kugel, weiß ich nicht, wo hingekriegt. Brauchen wir was zum Essen? Sag das, was ist. Das werden wir uns jetzt machen. Ich weiß nicht mehr genau, wie das funktioniert, aber das werden wir jetzt herausfinden. Jetzt pass auf. Wir nehmen unsere Machete. Ich glaube, die Machete. Ah, dann geht aber die Machete kaputt, oder? Wir brauchen eigentlich eine Axt. Und das hilft jetzt nicht. Wir haben bloß eine Machete. Gib Machete. Machete, Berry. Stauern wo? Stauern direkt oder nicht. So, gibst du mal die Stauern, einsammeln, langer Stock. Kann man nicht? Ja, tu mal. Einsammeln, langer Stock. Ich halte jetzt mal gedrückt. Und dann ist die Frage, wie lang. Ich muss jetzt mal. Das war ein kurzer Spaß. Wie ist unser Ding benannt? Beschädigt. Jetzt haben wir einen kurzen Stock. Langer Stock. Ich habe immer die Paranoia, wenn ich so still stehe. Das ist wirklich die Shooter-Paranoia in sehr Spiele. Du stehst einfach mal 10 Sekunden still und jede Sekunde kannst knallen. Also jetzt pass auf. Muss man nicht tauschen? Doch, tun wir einen kurzen Stock. Und da drin muss ein Ofen sein, wenn ich mich richtig entsinne. Ja, entweder der da kann man es eigentlich. Ja, oder da drin. Na, da brauchen wir. Liegt da was drauf? Ein Leuchtstab! Schieb dir deinen Leuchtstab sonst wieder, damit du von innen klirrst, du Spacko! Jetzt pass auf. Platzieren. Ja, ist schon drin. Lagerfeuer, ist schon drin. So, Treibstoff. Wir brauchen Brennholz und wir brauchen was zum Anzünden. Zum Beispiel Rinde, Papier, Bandagen kann man anzünden oder Lumpen. Sowas haben wir aber leider nicht, deswegen müssen wir uns Rinde holen. Glaube ich. Und natürlich noch ein paar Steckern, ja, damit das länger brennt wie 1,5 Sekunden. Schlecht ist, dass dann da oben aus dem Kamin ein Rauch rauskommt. Das werden wir uns anschauen. Ja, und das sehen andere nicht. Aber, haben wir vorher gerade gesehen, da ist auch in dem Heisel davor oben, da ist ein Feuer drin, brennt und ich habe auch nicht auf den Rauch geschaut. Da schauen wahrscheinlich die wenigsten. Fällt halt durch Zufall, fällt das dann auf, allerhöchstens. So, holen wir uns ein bisschen Rinde. Achtung, Rinde. Einsammeln, dunkle Rinde. Ist die Frage, wie lang? 1, 2, 3. Jetzt habe ich mit 3 Cycles mit durchlassen, dann kommen noch 3 Stück Rinde raus. Machen wir noch 5.
Monofilter, dass wir 8 Stück. Oder wie viel brauchen wir überhaupt? 4, 5. Ja, stack das mal. Nimm das mit, werft meine. Werft meine. Und dann reichert man unsere Steaks und nicht braten. Nicht Schibraten. Und Griffe vorher waschen. Ganz guter Punkt, ja. Anbringen. So, jetzt haben wir das Zeug da drin. Wir haben Treibstoff. Kochen, räuchern. Das hängen wir schon mal rein, damit wir weniger Belastung haben. Ja, wir räuchern. Und 2 können wir frische machen. Ja, irgendwie so. Das komische Fettklump, das können wir eigentlich wegschmeißen. So, Kochtopf und so einen Scheiß haben wir ja noch. Hab ich die dir zugemacht? Ja, also ich hätte Steps gehört. Also wenn da irgendjemand da ist, dann hätte ich Steps gehört. So, wir brauchen halt noch mehr Dings. Hilft nicht. Kann man da lange Steckern, kann man zu kurze Stecker machen, gell? Sollten wir uns vielleicht auch nicht rundherum abholzen. Kombinieren, schärfen, aufteilen. Dann teilen wir den langen Stock in lauter kleinen und die werfen wir ein. Wir haben dann. Irgendwann dir was gehört? Ja, stack das mal. Den nehmen wir auch noch mit. Oh, was habe ich jetzt da? Aufteilen. Ja, passt schon. Ich meine, wir können doch kein. Wie soll ich sagen, wir brauchen doch keine Machete, dass wir den scheiß dünnen Stecker da in 5 Teile oder 3 Teile schneiden. Die muss ich doch auseinanderbrennen können, das gibt's ja nicht. Machen wir kombinieren. So, haben wir 5 Steckern dabei. Die tragen wir rein. War total falsch. Treibstoff. Bis zu 10 Stecker können wir rein da. Ja, dann nehmen wir die restlichen, die da draußen nochmal anlegen. Die nehmen wir mit. Da haben wir noch 2. Das werden wir dann schon sehen, wie lange das Ding brennt. Machen wir so. So. Und rein damit. So, jetzt ist die Frage, wie haut das gleich wieder hin mit den Zündhölzel? Machen wir so. Anzünden. Also nochmal. Hängt drin. Kochen. Können wir mit auch schon was ins Kochen einlegen? Bei 2 müssen wir sowieso essen. Unser Essen ist fast leer. Da müssen wir nur aufpassen, glaube ich, dass es nicht verbrennt, wenn ich mich richtig erinnere. Und ja, und dann schauen wir, wann es fertig sind. Anzünden und halten! Ja, aber haltet halt nicht so lang. Das Gebratene hält nicht so lang, das weiß ich. Das gereicherte Zeug hält ewig. So, das zeigt der mal weg. Jetzt schauen wir mal aus, wie das ausschaut. Ich hab Donation schon gesehen, aber ich muss mich jetzt gerade ein bisschen konzentrieren und wachsam bleiben, nicht, dass da jemand daherkommt. Schau hin. Ich hoffe, ihr seht es im Streamer anständig. Das ist ein bisschen verschwommen und hell auf hell. Und schon raucht's. Und das sagt man von draußen. Kann man natürlich auch als Bait benutzen, natürlich. So, Hände waschen vergessen. Herzlichen Glückwunsch, Birger. Hand waschen. Ja, schön. Und dann schauen wir gleich in den Ofen rein, nicht, dass unsere Steaks verbrennen. Und wenn, dann fressen wir es verbrennen. Ist mir wurscht. Ah, nein. Da haben wir. Oh, etwa 100 Grad. Was haben die Gereicherten? Ah, etwa 100 Grad. Wir dürfen man nur nicht übersehen. Sortieren wir da gleich mal ein bisschen. Oh, da haben wir schon die ersten 2. Außer. Und die halten uns übrigens warm. Wenn man mir. Also, kleine Gameplay-Mechanik-Erklärung. Vielleicht wissen das auch Leute noch nicht, die vielleicht schon ein bisschen gespielt haben. Oh, ich bin krank. Tatsächlich, aber wir haben Multivitamintabletten. Jetzt essen wir erst einmal was. Das ist immer das Wichtigste. Schweinesteak, rein ins Maul. Rein in die Fresse. Du bist ja schon krank. Desinfektionsmittel, Hände sauber machen und als Vorsorge Multitabletten. Die Multitabletten hätte ich mir jetzt eingefressen. Die haben so, ich weiß natürlich nicht, ob sie die gepatcht haben oder so, aber die waren in meiner Erinnerung so fucking overpowered, dass wenn du da eine gefressen hast, dann ist sie irgendwann weg. So, ist drin. Und dann desinfizieren wir uns noch die Hände, tauschen. Guck mal, Desinfektionsspray. Ja, geht nicht. Wieso geht das nicht? Warte mal auf, tauschen. Improvisierte Handwickel herstellen, die desinfiziert sind. Jawohl, das machen wir jetzt da. Hätten wir vorher schon da sein, wir Vollidioten. Irgendjemand hat es mir sogar gesagt und ich bin ein Depp. So, Handwickel. Haben wir Handwickel? Gib Handwickel. Wo ist Handwickel? Wo ist denn jetzt der Handwickel? Da ist der Handwickel. Easy. Handwickel. Das schaut schon besser aus. Und die haben
Kann man die desinfizieren? Schauen wir mal. Vielleicht kann man die Handwickel speziell desinfizieren. Nein, kann man nicht. Ja, gut. Ja, ist ja wurscht. Nein, das dauert ein bisschen. So 2 bis 3 musst du meistens nehmen. Ja, stimmt, das weiß ich. Oh, scheiße, ich darf die nicht übersehen. Ja, die sind groher. Die sind groher. Was? Die sind gereichert, sag ich. Wollte ich sagen. Wir haben noch 2 Stück Rinde, 8 Stück. Ja, das brennt ja ewig, Alter. So, wir reichern unsere Gickerl-Tipp. Ein wenig ausgewogene Ernährung, nee. Währenddessen ziehst du mir unsere Handwickel. Ja, ich sag Donation schon leid. Ich muss mir jetzt, sonst stehe ich wieder ewig da herin und wundert mich dann, dass ich verreck. Oh, es ist ein bisschen heiß. Wir müssen ein bisschen vom Ofen weggehen. Schau unsere Temperatur rechts unten. Da ist uns zu warm. Da ist uns zu warm. Vielleicht ist der Heim auch nicht das Gesündeste, wenn man krank ist. Oh, es ist ganz schön heiß in der Hose, das ist richtig. Wird aber auch der Skibron außen. Skibron Stern außen. Wird schon wieder. Da schauen wir mir gut aus. Schauen wir mir gut aus, schau hier. Und das... jetzt haben wir uns in Heim eingeschwimmt! Wie von meinem Heim am Boden. Sauber hingeschwimmt, haben wir 2 gefressen. Hab ich schon gesehen. Ja, lieber, weiß ich nicht, friss mal. Vielleicht sollen wir mal was trinken. Ich weiß nicht! Was ist mit dem Heim? Steht da was dabei, dass der kontaminiert ist? Das steht nicht dabei, aber das ist so. Dass dein Gewand, deine Hände, wenn du den Heim einkotzt und wenn du den Heim wieder bei anderen aufsetzt, dass der dann krank wird und lauter so ein Bullshit. Also das ist tatsächlich so. Vielleicht nicht. Was ist denn das da? Etwa 100 Grad Lagerfeuer, makellos. Ja, jetzt reicht einmal mein Klump da! Das ist ein Wahnsinn! Gehen wir weiter weg da. Wir haben es schön warm. Das schaut unserer Erkältung oder unserer Krankheit wahrscheinlich auch nicht. Nix trinken und essen. Wir sollen unseren Mageninhalt quasi auskotzen. Da schreit schon wieder ein Gickel. Oder da drin ist voll das Höllenfeuer. Schau mir das an. Skibron aussinnen! Jetzt reichert das Klump. Wir haben noch ein bisschen mehr zum Reichen und dann verpissen wir uns von da. Und den Scheiß wir da. Oh, wir haben immer noch. Das Beitel wird so leicht verschwommen, halb kurz. Ich weiß nicht, ob ihr das seht im Stream. Mit der Stream-Quali. Aber uns geht's noch nicht so gut. Ich glaube, das haben wir einmal rausgenommen mit dem Verseuchten, weil es zu schwer war, bin mir aber nicht sicher. Es soll jetzt zumindest angezeigt werden, irgendwo. Am Item droht, das irgendwie kontaminiert ist oder so. Weil das kriegst du dann nie wieder los. Wie oft habe ich schon gelesen und auch bei uns, wenn wir es mir noch gespielt haben damals. Du willst keine Multivitamintabletten hast und wirst krank, dann bist du gefickt. Du musst dein Gewand wegwerfen, du musst das drücken, du musst dich um jeden Scheißdreck dich kümmern. Das ist halt ein totaler Kack. Ist auch, ganz ehrlich. Wenn es nirgendwo angezeigt wird. Der Große des Vertrauens, die Ehre, wieder geile Zeit mit dir und der ist sie, dem Dauerparanoia-Simulator. Absolut richtig. Ja, immer ein kurzer Blick hinten da ins Fenster aussehen. Deswegen gehe ich ja da so ein bisschen umeinander. Ich möchte jetzt bloß meinen Scheiß da drin reingehen. Haben wir es schon. Scheiß ist reingeht. Du hast Essen in den Rucksack rein. Zack, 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 zack. Das Bündchen war der politisch korrekte Terminus. Und das eine drum da, ich weiß jetzt auch nicht. Ja, das reichert man noch. Nein, das reichert man nicht, das kocht man. Das nehmen wir dann noch so mit, wie es ist. Nicht so nah ans Feuer ohne. Ich lasse jetzt auch den Heim mal auf, dem glaube ich feit nix. Fett ist auch lecker, das ist richtig. Das ist richtig, das musst du eigentlich normal dann in den Kochtopf dazulegen, damit das Fleisch nicht anbrennt. Sonst wird es nicht von roh langsam gebraten oder wenn dann nur ganz kurz und 1 Sekunden übersehen, bumm, ist es sofort verbrennt und einfach bloß noch schwarze Kohlen. Der SBJ Ju schreibt, morgen ist Schule, also gut Nacht, Birger. Du sagst einfach deinem Lehrer morgen, Entschuldigung, ich hab nicht anders kennen, der Birger hat gestreamt, jetzt halt einmal dein Maul. Da hat noch nie was gefeit. Hey, jetzt ein Schaf auch noch schreien, wo haben wir da? Wo zur Hölle haben wir da? Da, jetzt schauen wir mal hin. Ja, ist schon fertig, das packelt man ein. Wir können das Feuer ausmachen. Kann ich das da einfach rausnehmen? Nein, kann ich nicht. Was haben wir? Nein, kann ich auch nicht. So, das brennt halt jetzt da fertig, oder? Wie kann man das ausmachen? Mit Wasser. Da ist mir das Wasser geschot, sag ich dir, was ist, wir verpissen uns einfach. Wir verpissen uns, Knarre aus, falls wirklich irgendwann meint, der muss jetzt da umeinander fallen. Der Zombie da hinten läuft immer noch genauso, wir gehen da. Wir haben auf alle Fälle gut. Unsere Krankheit ist nicht weg.
Wenn wir nochmal ein Beil nehmen. Nehmen wir nochmal ein Beil. Haben wir jetzt das Beil gefressen oder nicht? 6 haben wir noch. Haben wir es nicht genommen. Essen. Oh, jetzt glaube ich, habe ich 2 gefressen. Egal! Multi ist eingeschmissen. Weißt, wir nehmen die Knarre und wir verpissen uns. Wir gehen jetzt noch durch die Stadt durch. Eine kleine Overtime habe ich euch versprochen. Nach dem Gameplay, wenn sie nicht wieder alle schleichen, dann unterhalten wir uns vielleicht noch kurz, was in dem Jahr so kommt. Das kriegen ja auch nicht alle mit, was ich auf Discord schreibe. Oder wenn ich so einen bescheuerten YouTube-Beitrag, den sagt auch bloß ein minimaler Bruchteil von den Leuten. Und da habe ich doch ein paar Dinge zu erzählen. Oh, jetzt, mein Gott, da war ein Landkarten. Schon wieder ein Gickel! Du kannst mir jetzt am Arsch lecken mit deinem Gickel. Ah, mit deinem Gickel. Der Zombie hinten. Da sind wir auf der Map. Das ist cool gemacht. Ja, da siehst du, wo wir sind. Und wir haben auch absolut richtig. Und dann planen wir noch eine Route fürs nächste Mal. Die werden wir zwar beim nächsten Montag streamen wieder, Daisy, selbstverständlich. Bis wir sterben oder bis es uns spät wird. Und bis jetzt schaut es doch ganz gut aus. Eine Cargo-Hose. Ohne Batterie! Die kommt perfekt. Warum kommt die perfekt? In dem Bunker, wo wir irgendwann einmal hinwollen, ist es stockfinster. Und da brauchen wir eine Kopflampe und eine Taschenlampe, damit wir... Wo ist denn der scheiß Gickel? Da ist der Gickel! Was ich stieg dir mit der Mistgabel ab, du Kasperl, du Trauriger! Ah! Ah! Der flattert davon! Flatter nicht davon! Flattermann! Flattermann! Ja, du bist mir zu schnell. Das ist der 8000 km/h Gickel! Wichser! Oh, das ist ein Zombie im Motorradanzug. Keine Ahnung. Ich habe immer deine Videos und circa der Schuhe angeschaut, bloß bei uns versteht's keiner. Dann riechst einer von mir bitte aus, sie sollen mit Deutsch lernen, die Spackos. So, was haben wir da? Was braucht man eigentlich noch? Ja, dringend. Ein, 2 Wasserflaschen, vielleicht eine Fade-Flaschen und dann haben wir eigentlich ziemlich gut beieinander. Bisschen mehr Munition. Ja. Sag ich auch nicht nein. Ist eh klar. Und dann irgendwie eine kleine abgefuckte Schupfe. Jetzt pass auf. Damit wir noch einmal einen Chat zuscheißen können. Da war das Elektroheisel. Soll man das als Ziel nehmen? Es schaut doch ganz vernünftig aus, es ist mitten in der Pampa und da starten wir dann beim nächsten Mal. Da laufen wir jetzt noch hin. Wie findet man das? Da müssen wir zurück nach Olanska. Ich habe halt noch keinen Kompass. Das ist aber auch noch geil. Haben wir gleich viel schneller. Und dann können wir uns beim nächsten Mal entscheiden, wo wir hingehen, nach Muratyn oder so. Und dann halt langsam Richtung Süden runter, wo der Loot anscheinend immer besser wird. Ja, suchen wir uns. Da müssen wir aber, glaube ich, kann nicht genau sagen, wo wir da jetzt sind. Wir, glaube ich, haben wir mitten da in Radatsk. Wir müssen wieder Richtung zurück Olanska, aber nicht Olanska, sondern leicht rechts davon. Blick Richtung rechts. Kriegen wir hin. Weg. Wo ist eigentlich der Sound? Ich kann mir von der Map verstehen. Hier wächst einen Sound hinterlegt. Schweinerei. Ist das die richtige Richtung? Ich glaube es nicht. Jetzt warte mal. Von da, wo wir hergekommen sind. Und zwar Olanska, irgendwas müsste da oben sein, wo ich hinschaue. Und geht das Ding, was da aufgeht, oder? Ja. Oh, da ist ein Zombie. Da gehen wir jetzt nicht. Und dann müsste ein... Oh! Pepsi-Cola! Unbekannte Konserve! Wieso kann ich den nicht nehmen? Nehmen. Wieder mal mehr Dusel als Verstand. Herzlichen Glückwunsch! Was haben wir da? Eine Jeanshose. Ist da was drin? Nö. Gesund bist du auch wieder. Statt tatsächlich schon hin. Wir haben bloß, gut, wir haben 3 Tabletten gefressen aus Versehen, glaube ich. Wie viel haben wir noch? Nein, wir haben bloß 2 Tabletten gefressen. Und schauen wir wieder tippitoppi. Was wir jetzt erzählen? Jetzt fressen wir noch unser Steak. Damit wir schön gesättigt sind. Zumindest bis zur Hälfte. Hauen wir bis zur Hälfte rein, nicht zu viel. Machen wir so. Ja. Stabil. Ja, dann gehen die Pfeile nach oben, wir sprinten nicht mehr und gehen wir jetzt langsam da oben auf. Und dann müssen wir eigentlich irgendwo in der Prärie dieses Stromheisel. Und Pepsi, die Pepsi gondelt man uns die gleich rein? Ja. Ja, gondelt man uns rein. Gondelt man aber bloß halbert. Gondelt man halbert. Ja. So.
Yeah. Easy. Easy peasy. Haben wir schon wieder im Game. Haben wir schon wieder dabei. Ein Spieler erschossen. Ein Fuck jetzt legt. Zwei oder drei Gickel. 3 Gickel, Tipp außer Droschen. Sauber haben wir angereichert. Da haben auch ganz auffällig der Reihe noch alle Türen auf. Alle. Also da war schon jemand. Umsonst hätte es heute. Oh, die Ruine da unten ist auch vielleicht ein gutes Ding. Ich glaube, da geht keiner rein. Also ein Kompass war noch geil. Ich bin mir halt nicht sicher. Jetzt warte mal. Wo war Odanska? Da oben war das Odanska. Da müsste eigentlich die Richtung da auf. Müsste das Stromhäusl sein. Da ist da ist oben geht eine große Stromleitung vorbei. Die sieht man eigentlich auch auf der Karte. Jetzt warte mal. Map! Da! Ja, also wir müssen jetzt irgendwo halt da sein. Ich hoffe, ihr seht meinen Mauszeiger, wie immer. Und dann geht da eine Stromleitung auf und da oben der quer. Eigentlich müssen wir bloß der Stromleitung da auf nachlaufen. Map! Wieso schreibt da keiner Map außer der Speedy? Ha? Der Speedy ist dabei. Der Speedy, der weiß von was ich schmerz. Der Rest, bin ich ein bisschen enttäuscht. Aber das wird schon noch. Das kriegen wir schon noch hin. Da ist die Stromleitung, glaube ich. Ist das die Stromleitung? Ich weiß nicht. Warte mal. Das da oben muss die Stromleitung der Alter, da siehst du mal, da siehst immer noch einen Rauch in unserem Haus drin. Siehst du das da in der Mitte, rechts neben dem Helm, beim weißen Punkt? Das sieht man vielleicht schon gescheit weit und gescheit, gell? Naja. Da haben wir auch so ein kleines Hütterl. Jetzt nehmen wir mit das da außen. Irgendwo muss da eine Stromleitung aufgehen, aber ich sehe keine. Macht überhaupt keinen Sinn. Oder ist das die Stromleitung? Die Stromleitung? Auf die ich da gerade zulaufe, die da auch links verläuft. Hier ist ein Autoreifen. Alles klar. Das ist die Stromleitung, garantiert. Wir haben ja die ganze Stadt, wo wir jetzt gerade waren, nicht ganz oben gelaufen nach Süden, sondern haben wir bei der Hälfte eingekehrt. Und das müsste die Stromleitung sein, die dann aufgeht. Müssen wir in die Richtung. Und irgendwann kommt die da quer. Und da muss das Häusl sein. Da sehen wir auch schon die nächste Stadt hinten, auf wo ich drauf zulaufe. Gut, der Stadt glaube ich ist nicht, das ist irgend so ein Hüttending. Kriegen wir schon hin. Fucking press F für die Eröffnung von der Skibron. Stern aus innen. Und ich sehe auch unser Stromhäusl schon in einem kleinen Waldstückel. Nice. Wenn das keine gelungene Runde, es ist jedes Mal mir ein verficktes Rätsel. Wenn offstream das Spiel anfängt zum Spielen, dann verrecke ich erst einmal zweimal am Anfang, weil ich nichts zum Essen finde oder weil ich krank bin und keine Multivitamintabletten finde und nichts. Wir haben gestartet in einem Gefängnis, haben wir es wieder nicht bleiben lassen können und irgendwo einen Scheißdreck zusammenglut. Anstatt dass wir uns was zum Essen suchen. Dann findet man die erste Knarre mit 3 Schuss, findet man den ersten Spieler, da schießt man auf den ersten Schuss, bringt man um, der hat dann ewig den Loot dabei und haben wir sofort im Game. Hashtag Skibron. Nice. What the fuck is happening? Das ist jedes Mal das Gleiche. Dass das 3-mal hintereinander funktioniert. Ich bin so gespannt, wie viele Folgen das Skibron außen überlebt. Ich bin wirklich gespannt. Ob wir es wieder zum Tod zwingen müssen. Wir werden nicht die ganze Zeit so passiv, wie soll ich sagen, so passiv spielen. Was hätten wir jetzt auch anders tun sollen? Ja, außerdem den ersten Spieler haben wir nicht davon gelaufen, sondern hingegangen und erschossen, passt schon. Der hätte uns sogar noch fast erschlagen, auch der Wichser. Das Keratin, das Fotzen, grobe. Jetzt gehen wir da einmal rein. Bam, bam. Und da stellen wir uns hin. Und dann da ich sagen: Freunde der Sonne! Merci fürs Zuschauen! Wir machen meinen Stream noch nicht aus, nicht gleich wieder davonlaufen. Aber Like nicht vergessen, wenn es dir taugt hat. Grüße an den Nachschau-Squad. Komment deine Scheiße nicht mehr. Ich wüsste, ob es dir gefallen hat. Und ich weiß nicht, wie wir die neue Season schöner starten hätten können. Wie so. Oh. Ich hab Bock, ihr habt's Bock, passt schon. So, jetzt tun wir nochmal die Karten her. Jetzt machen wir unsere Markierung.
wir locken uns jetzt da mal gemütlich aus. Wir sitzen da auf dem, verlassen, jawohl. 14 Sekunden, das steht da noch betoten. Du bist dann noch 10 Sekunden auf dem Server, damit du dich halt nicht weglaufen und auslocken kannst, wenn du im Kampf bist. Und dann der ich sagen, schauen wir uns noch auf der Map einmal kurz an, was da so los ist. Achtung, nochmal kurze Legende heißt in dieser Staffel offensichtlich She-Brawn Stern außen oder außinnen, das wissen wir noch nicht. Oh, das wird sich dann schon entwickeln. Und jawohl. So, jetzt markieren wir erst einmal unser. Oh, da ist ein Boot. Da ist ein Boot neben uns offensichtlich irgendwo. So, wir sind genau da. Wir machen da jetzt einen Marker. Ich möchte einen Marker machen. Markieren. Markieren. Da sind wir. Wieso geht das dann wieder weg? Das ist schon teilweise so schlecht gemacht, dass ich es kotzen kriege. Ja, ist bei euch ein bisschen abgeschnitten, ist jetzt wurscht. Den nennen wir Login. Save, Login. Und dann sehen wir es, da haben wir das letzte Mal stehen geblieben. Aber wir sind jetzt gelaufen. Und vielleicht können wir das rekonstruieren, das probieren wir jetzt einmal. Da muss ich die Ansicht wieder kleiner machen. Ein bisschen zumindest, ich meine, ihr könnt es ja trotzdem einigermaßen lesen. Ich kann ja dann reinzoomen, dann seht ihr schon was. Old Zanker, da haben wir angefangen. Da ist ein Nideck. Ist das, oder das da vielleicht, hä? Ist das? Ja, das ist das Gefängnis, wo wir waren! Ja! Das heißt, und wir haben gespawnt an einem Fluss und bei Gleisen, dann muss das da unser Spawn sein. Der Punkt da. Vielleicht ein bisschen daher vorn, vielleicht ein bisschen daher hint, weil wir dann über offene Fläche gelaufen sind, über ein Waldstückel. Ich glaube eher da in der Kurve, kann das sein? Was meint ihr? Markieren wir unseren Start da. Machen wir so, Start. Wieso gehen das immer weg? Start. Speichern. So, da sind wir, da haben wir gestartet. Das stimmt natürlich nicht, weil ein Spawn ist entweder da oder da. Aber für mich fühlt sich der am richtigsten an. Und jetzt schauen wir mal, ob wir den Laufweg einzeichnen können und ob wir den speichern können. Und manchmal vielleicht, mir kann man so eine richtige Timeline machen für die Staffel. Na, jetzt pass auf. Da müssen wir das deaktivieren. Dann unser Laufweg wird blau und unsere Marker werden blau. Wir machen ist schon blau. Einstellungen, Name, weiß jetzt nicht, was ich da Namen soll, aber wir können eine Linie zeichnen. Delete Last Point, Cancel Finish. So, wir fangen da an. Dann sind wir da auf in das Gefängnis. Dann haben wir, ihr erinnert mich, dann haben wir da oben, kann ich da ziehen? Ja. Dann haben wir da in Gliniska haben wir jemanden schießen gehört. Und jemand hat es mir schon gesagt, gegenüber vom Airfield irgendwo da bist, da ist das Gefängnis. Jawohl, das ist da herunten. Das haben wir. Und dann haben wir uns eigentlich verpisst, da ziemlich Open Field, weil die einzige Stadt, die wir dann gesehen haben, war das da herunten. Das war gleich Old Zanker. Dann sind wir da, wir haben da gelaufen, ja, Open Field eigentlich. Das machen wir jetzt so kurz, wie es geht. Ich gehe jetzt da auf den Feldweg her, so. Und dann da in die Stadt rein, da in die kleine Vorstadt. Ja, scheiße, das wollte ich jetzt nicht. Ein bisschen netter noch eine. Machen wir so. Und irgendwo da, ja, jetzt pass auf. Da und dann ist Ende. Finish. So, jetzt haben wir die blaue Linie da. Das ist eigentlich voll cool. Das ist voll das schöne Tagebuch. Jetzt pass auf. Und jetzt machen wir einen Marker. Geht da einfach so ein Marker? Na, wieso geht jetzt der da nicht? So, jetzt. Den machen wir rot. Roter Marker, da haben wir einen Spieler umgebracht. Das war, das ist übrigens keine Linie, das ist eine Linie. Dann haben wir da einen Spieler gekillt. Wieso kann ich jetzt da nichts setzen? Doch gerade gegangen. Da muss ich wieder zurück da. So. Ja, perfektes Symbol. Wer war das? Das war der, jetzt pass auf, der Zerbimmelzähler 1. ZZ Hashtag Nummer 1. Ja, weil das steht dann da. Wieso kann ich den jetzt nicht rot machen? Kann ich den nicht rot machen? Warum nicht? Geht das nicht? ZZ Number 1. Eine Beschreibung eine da, created by unknown. Wir können da die Farbe wechseln.
Jetzt warte mal, das muss ja irgendwie gehen. Ich habe es ja auch in blau gewechselt. LeBron ist blau. Das macht überhaupt keinen Sinn da. Jetzt warte mal. Da ist die Linie jetzt gelb. Cancel. Und warum ist der Marker nicht gelb? Naja, dann geht's leider nicht. ZZ Number 1. Safe. Jetzt. Der Bot ist wieder los. Oh, ich sehe ihn schon. 69mega.com. Ich glaube, ich kann den Block User on YouTube. Add to Blocklist in Restream. Ich tue mal, ich block einen User da einmal. Na, ist schon. Ist es dann ein Genie? Gut, dann müssen wir aber die Linie weiterzeichnen. Das ist einfach nur der Marker, da haben wir jemanden erschossen. Ist sonst noch was besonders passiert? Ein Gickel, ja, da brauchen wir nicht jeden einzelnen Gickel. Aber es Facki. Warum ist denn der. Was ist denn jetzt das wieder? Was ist denn das für ein Kack da? Also, das nervt schon. Deaktivieren, so. Blaue Linie. Dann geht's da weiter. Dann haben wir in Oldzanka. Sind wir da rauf, haben wir oben durch die Stadt durch, weil wir das Ortsschädel gesucht haben. Dann sind wir da oben, ja, dann sind wir noch mal kurz zur Leichen zurück, das können wir uns sparen. Und dann sind wir die Straße runter. So. Und dann sind wir in die Stadt rein. Straight da rein. Haben gelootet. Zack. Sind da wieder zurück. Und da den Weg. Da markiere ich jetzt den Weg. Das ist nicht so wichtig, dass wir da querfeld eingelaufen sind. Daher bis zum Login. Alter, bist du krank, du geiler Zipfi, du. Ja, okay. So! Das war Route Number 1. Route Number 1. Haben wir nicht recht weit gekommen in 2 Stunden. Trotzdem, Press F for Respect, She-Braun ist brutal. Wir haben viel zum Essen. Theoretisch haben wir nicht weit weg von einem Brunnen. Also wenn uns das Trinken ausgeht oder so. Was brauchen wir jetzt? Was ist der Ziel? Der Ziel, ja, richtig. Bayerische Sprache, schwere Sprache. Das Ziel fürs nächste Mal ist auf alle Fälle mit dem Trinken ein bisschen besser da zum Stehen. Es wäre geil, wenn wir 2 Wasserflaschen noch finden, ein bisschen ein besseres Outfit. Ja, ein Westen wäre geil, aber da werden wir uns dann langsam in Militärgebiet bewegen müssen. Ich glaube, ich meine, ihr seht ja das auch, da waren wir. Das nehmen wir beim nächsten Mal dann in Stadt 2 um. Und dann, wie kann man es denn machen? Ich darf die Militärgebiete noch vermeiden. Da ist sowieso Gas rundherum, das kannst du vergessen. Da nach Adamo einer. Dann weiter nach Süden nach Sarnowek vielleicht. Oder, nein, wie viele Gasgebiete gibt es denn da? Da ist jetzt zweite Gebiet das Gas rundum. Das ist ein Wahnsinn. Hedrikau, ja, dann nach Sarnowek. Da muss ich mir auszoomen, dann haben wir schon in der unteren Hälfte von der ganzen Map. Das ist vielleicht nicht weit. Ja, gut, jetzt, wenn du es da so anschaust, recht viel weiter haben wir heute auch nicht gekommen. Also, ich habe 2. Und nur ein bisschen Loot zusammen. Wir brauchen Batterien. Orange ist nur Chance auf Gas. Ach so! Das war beim letzten Mal auch schon so, gell? Ja, gut, dann laufen wir einfach durch. Ja, nice to know. Sehr gut. Aber Rot ist sicher Gas, oder? Weil es gibt auch noch die Zone da. Das ist Radonin und da ist das Gasgebiet ist rot. Das ist dann immer. Da ist halt immer Gas. Und da, wenn du reingehst ohne Ausrüstung, bist du halt tot. Und dann vielleicht muss ich mich mal erkundigen, wo man diese ABC-Anzüge findet, ja, diese gelben Chemieanzüge und Gasmasken. Ich glaube, bevorzugt eben in Militärgebieten, in Krankenhäusern und so Sachen. Und wenn wir da den ganzen Anzug beieinander haben, das ist einmal unser erstes Primärziel, fürs Überleben sorgen, dann können wir in diese roten Gasdinger reingehen und da drin, glaube ich, spawnen diese Karten zum Finden. Das ist ein ganz kleines Item. Womit wir dann in den Bunker einkommen. Und das ist unser Primärziel ganz am Ende. Aber natürlich ist immer, wir gehen keinem Fight aus dem Weg. Wir rennen natürlich nicht behindert rein, aber wir laufen auch nicht gezielt davon, wenn wir nichts haben, dann schon, ja, weil komplett behindert bin ich auch nicht. Aber weißt du, was ist?
Schnurzelputzchen schreibt, Entschuldigung, ich war am Anfang nicht da. Das ist halt nicht Generous, oder? Die Namen kommen mir nicht bekannt vor. Nein, es ist Livonia, beziehungsweise seit Mitte des Streams Shivonia. Jupp, rot ist gefährlich, wie die Erdbeerdog. Ein guter Pirat sticht auch in das Rote Meer oder irgendwie so. Westlich vom Lockout. Punkt sind 2 Jägerhütten. Granny Heiseln, da ist oft guter Loot. Das ist absolut richtig. Da haben wir noch gar keins reingeschaut. Da ist auch gerne mal so ein Fernglas, ein Kompass und solche Sachen drin. Das sind, wo ist der Logout? Da ist der Logout, jawohl. Und das, glaube ich, ist so eine Hähnerhütten. Da weiß ich jetzt nicht, was da Brauchbares drin spawnen kann, aber das steht drunter: Waffen, Essen, Kleidung, Container und Werkzeug. Und direkt drunter ist gleich ein Tierstand, ein Hochstand halt. Da ist genau das Gleiche drin. Aber da habe ich schon sehr oft Fernglasel und so einen Scheiß halt gefunden. Können wir auf alle Fälle mitnehmen, wenn wir da umeinander laufen. Das Boot schaut da überhaupt nicht, da ist gerne ein Fischernetz drin, da kann man sich dann, glaube ich, einen Ghillie-Suit bauen und so. Und so da ich auch gerne rumlaufen. Also geschissen auf den Wasserrucksack und so weiter und das Gewand, das wir haben. Ich hätte gern, ich weiß es auch nicht, den selber improvisierten Rucksack gebaut. Okay? So. Und damit schließen wir Folge 1 der neuen Staffel. Die Legende LeBron hat sie umbauen lassen und jetzt der She-Bron-Stern aussinnen. Steffi meint links. Oh, habe ich wieder verlesen. Oh, da sind 2 Zeit. Oh, da sind Jagerhütten. Irrzeit. Nicht Jagerstände, sondern Jagerhütten. Oh, die haben aber auch direkt neben der riesengroßen Stadt. Und da geht's garantiert zu wie in der Hölle. Ich meine, wir haben uns eingeloggt und haben sofort Schüsse gehört. Wir haben kurz drauf jemanden erschossen. Der Server ist nicht leer, okay? Wir können natürlich auch probieren, da in das Krankenhaus einzukommen. Wir können natürlich die Überlebensfähigkeiten der Shibroninnen außen, oben, unten, keine Ahnung, gleich mal ein bisschen auf die Probe stellen. So ist es nicht. Wir werden sehen. Wir sind sowieso alle unsterblich. Oder unsterbschisch. Wortspiele, beste Leben. So. Sorry, jetzt muss ich mir die Spätzle. So schaut's aus. So, am Leben seit 1 Stunde 35 Minuten. Das stimmt sowieso immer nicht. Nicht wirklich. Warte mal, der mir das einmal weg hat. Ja, am Leben seit 1 Stunde 35 Minuten. Getötete Spieler 1, getötete Infizierte 6. Reisedistanz zu Fuß 5,6 Kilometer. Das glaube ich nicht. Weitester Abschuss Überlebender 14 Meter. Das kann sie hingehen. Der war relativ close. Also die Zahlen stimmen, außer die Zeiten und die Entfernungen. Egal. Da Freunde der Sonne. Wir verabschieden uns von der She-Bron. Jetzt können wir uns noch ein wenig unterhalten. Was war in meinem Urlaub so los? Was war in eurem Urlaub so los? Und überhaupt und sowieso. Bevor sie die Hälfte wieder schleicht, vielen Dank fürs Zuschauen. Like auf YouTube nicht vergessen, wichtiger denn je. Es kommt wahrscheinlich ein kleiner Content-Umschwung, was meine Videos betrifft. Da können wir auch gleich drüber schmerzen. Ich mache einfach bloß nur auf was ich Bock habe und nichts mehr. Ich zwinge mich, muss jetzt mal wieder How-To machen und blabldi-blubeldi. Like auf YouTube nicht vergessen, ganz besonders die Twitch-Leute. Kann uns gut passieren, dass wir im Laufe des Jahres uns von Twitch entfernen. Ich kriege mittlerweile immer und immer mehr Meldungen, dass Leute 12, ich wiederhole, richtig gehört, 10 bis 12 nicht überspringbare Werbungen vor und während dem Stream kriegen. Und wenn das ein einziges Mal da herin passiert, das bin nicht ich bin kein Twitch-Partner. Vielleicht haben wir deswegen Glück und es kommt keine so eine Scheißdreckswerbung. Aber wenn das passiert, dann bin ich sofort weg von Twitch. Auf der Stelle. Ja. Besitzer schreibt der Alex Sprengi schreibt 0 Werbung so far. Habe ich noch nie bekommen. Das haben viele noch nicht bekommen, aber es haben viele bekommen. Weißt nicht, dass es gibt nichts Dümmeres, als während einem Livestream eine Werbung einzuschauen. Das macht nicht einmal YouTube. Und YouTube ist so aggressiv mit der Werbung geworden in den letzten Monaten, dass es ganz aus ist, weil sie dir eine YouTube Premium verkaufen wollen. Was je länger ich drüber nachdenke, aber auch immer gerechtfertigter ist. Nur dazu, ich bin Creator, ich kann davon ein bisschen sprechen. Wir Creator haben da auch was davon. Das kriegt nicht alles YouTube. Anstatt dass wir halt dann Werbeumsatz haben, haben wir halt Premium-Umsatz. Das ist nicht so viel, aber es ist ein bisschen was.
und nett. So, jetzt muss ich erst einmal einen Haufen Donations vorlesen, bevor wir die Leute wieder beleidigt sind, die wahrscheinlich schon nicht mehr da sind. Völkerin, danke dir. Dir, schön, dass du wieder da bist. Aufgeheizt 2020. Hashtag Top auf die Merci dir, merci dir. Herr Schulz, merci für den Zwickel. Bumm! Da war ein Händel. Merci dir. Timmy, merci dir. Chef, du sollst das Fett reichern, das bringt's auch viel. Ich kann mich nur erinnern, dass man das Fett reichern kann, das wenn es dann frisst, kotzt. Glaube. Ist wurscht. Der Russe, den habe ich noch gesehen. Merci dir. Kronti, du musst in den Ofen eine Granate reinhauen. Der nächste, der es anzündet, zerpulvert sich die Birnen. Leider habe ich noch keine Granaten. Matthias, Spieler rechts am Backsteinhaus mit den vielen Kaminen. Habe ich nicht gelesen. Habe ich aber auch nicht gesehen. Ein Timestamp war geil, dann schaue ich es mir noch mal an. Herr Schulz, Map! War nicht der Sie ohne Map? Verstehe jetzt nicht ganz, Herr Schulz, aber merci dir. Terra Place, dein Resub, habe ich aber sagen, merci dir. Gibt es später nur Schichtfleisch oder wofür das ganze Fackelknack? Herr Bruno, aber merci für deinen Zwickel. Schweindal lives to see another day. Hashtag Schweinpride, das habe ich auch noch gesehen. Flo, merci für den Zwickel. Herr Bruno, merci für den Resub. Pizzini, neue Staffel mit der non-binären She-Braun plus 800% Zusatz-Diversity. Fast. Und wenn es einen Scheiß lost, scheißt ein Ringbogen. Herr Lutz, merci für deine Mitgliedschaft. Herbert, merci für den Zwickel 50. Matthias, Herbert, Koni, merci, merci, merci. Und an alle anderen natürlich auch, die ich vorher schon genannt habe. So! Zwölfchen schreibt, Later, ihr zwei mit dem Flachwitzen, wie viele habt ihr verdammt? Alle. Ja. So, jetzt pass auf. Wann kommt denn endlich God of War Ragnarök? Domi, wenn's für den PC kommt, vorher wirst du es bei mir nicht sehen. Ich kaufe nicht für eine Spur extra PlayStation 5 und alles, was dazugehört. Es wird sich vielleicht ein bisschen ändern. Dieses Jahr, im Laufe des Jahres, steht wahrscheinlich ein neuer PC an. Ich habe es bei Callisto Protocol gemerkt, ich merke es jetzt auch bei DayZ wieder, das läuft einfach nicht auf Anschlag flüssig und wenn, dann muss ich Grafik oberdrehen und das will ich nicht. Da haben wir mittlerweile zu groß und es schauen zu viel Leute, so dass ich da mal Grafik oberschraube, das soll schon passen. Mittlerweile, ich glaube, ja, in 3 Wochen wird der PC, den ich habe, auch 4 Jahre alt. Und 4 bis maximal 5 Jahre ist er immer so mein Zyklus, dass ich mir einen neuen Rechner kaufe. Das heißt nicht, dass diese Maschine hier schlecht ist. Wenn ich die Maschine so hätte im Privatdasein, also nix Stream, nix irgendwas, die ich mir nie so gekauft hätte, dann darf ich mir jetzt keinen neuen Rechner kaufen, weil es einfach immer nur ein Jahr gelangt. Mindestens. Aber die Maschine ist einfach noch krass genug, dass ich mir die herstelle und einen Streaming-PC draus mache. Das heißt, deren Aufgabe, was ist meine Aufgabe? Streamen. Oh Gott. Kennen nur absolute Pro-Gamer, was ich da meine damit. Die hängt dann neben dem anderen Rechner, die wird nur eingeschaltet, Montag, Mittwoch, und wenn es einen spontanen Stream gibt, Stream. Und sonst nix. Gunst du dann eine RTX 4090 XD? Ja, ich verstehe die Frage nicht. Natürlich gönne ich mir die. Möchtest einen voll wassergekühlten PC? Bin ich mir noch nicht ganz sicher, ob ich einen voll wassergekühlten PC haben will. Ich habe eigentlich mit den CPU-Lüfter, ich habe jetzt auch einen CPU-Lüfter drauf, da höre ich gar nichts. Nichts davon höre ich. Aber meine Grafikkarten, ich habe jetzt da wieder 2080 Ti drin, die hat 3 Lüfter und wenn ich die auftraue auf 100%, ich wollte ich undervolt meine Grafikkarten normalerweise, damit sie so laut sind. Die läuft auf 50% Leistung, ungefähr, plus minus irgendwas, damit für WoW zum Beispiel, klangt die überall hin. Da brauche ich nicht auf 100% laufen lassen, dass ich mir den ganzen Tag die noch her. Und die ist so laut. Die ist fast so laut wie ein verfickter Staubsauger und da kriege ich einen Schlaganfall. Die höre ich sogar durchs Headset durch und da drehe ich durch. Darum werde ich mir auf alle Fälle eine Wasserkühlung für diese Grafikkarte genehmigen. Ja. Ob für Grafikkarten und für den ganzen anderen Rest auch, weiß ich noch nicht. Braucht's das? Ich glaube nicht. Das wird auch kein super spektakulärer Todesrechner, der hängt da wieder links unten unter meinem Rechner, den seht keiner, den hört keiner, den schalte ich mit meinem Handy aus und ein, per Wake on LAN, fertig aus, Amen. Schallgedämmte PC-Gehäuse, größer gleich RGB, bling bling, absolut korrekt und genau das, da wird hin investiert, anstatt in irgendwelchen Blinky-Blinky-Scheißdreck, den sowieso keine Sau braucht. Und, ja, ich werde mir das jetzt noch anschauen, jetzt kommt dann demnächst, wann kommt Hogwarts Legacy? Ich glaube am 10. Februar. Das ist der nächste, ich sage mal, größere Titel, der wahrscheinlich grafisch etwas anspruchsvoller wird. Und da kann ich mir sehr gut vorstellen, dass auf Grafikeinstellung hoch oder gar ultra dieser Rechner nimmer mitkommt,
dass ich über 100 Frames habe. Und ich möchte einfach, deswegen kaufe ich mir die Maschine, darum spule ich PC und keine Scheißkonsole, weil ich einfach 100 Frames aufwärts, ein flüssiges Bild geht über alles. Scheiß auf dein 4K, 8K, braucht keine Sau, ich bin blind wie ein Star. Ich sehe keinen Unterschied zwischen 2K und 4K. 2K gelangt überall hin, Hauptsache das Battle ist absolut flüssig, keine Ruckler und schaut akzeptabel aus. Ich kann es euch sowieso nicht hochauflösen, das Streamen als 1080p, weil ich auf Twitch und YouTube gleichzeitig streame. Und das ist das Nächste, was mir an Twitch nervt. Ich kann nicht her streamen mit 1080p und 6000 kbps, also die Qualität. Und das ist echt wenig. Und das ist echt nervig. Da hat locker doppelt so viel geben. Meine Internetleitung da hergeben. Wir könnten auf 2K streamen, aber Twitch mag halt einfach nicht. Das haben wir mal probiert. Ich glaube, ziemlich genau vor einem Jahr. Da haben wir einen Stream eingeschaltet und dann habt ihr euch auf Twitch gewundert, warum zur Hölle ist das Battle schwarz. Und ich sage, es ist doch alles normal, keine Ahnung, oh Gott, was ist denn jetzt kaputt? Dabei habe ich im Hintergrund bei OBS die Qualität in T geschraubt und das mag Twitch nicht und das lässt einfach nicht mehr zu und blub, ist der Twitch-Stream schwarz. Also Twitch nervt mich ehrlich gesagt nur noch. Und haben wir auch schon ein paar Mal drüber geredet, von Twitch habe ich fucking gar nichts. Ich sag's euch jetzt, wie es ist, um Gottes Willen, ich feiere euch Twitch Ultras natürlich. Es ist einfach geil, sowas zum haben. Aber ganz ehrlich, es hilft meinem YouTube-Kanal nichts, es hilft meinem eigentlichen Stream nichts, es hilft meiner Reichweite nichts, fucking nothing. Die Leute, die da neu dazukommen auf Twitch, das ist so lächerlich verschwindend gering wenig im Vergleich zu, wenn die 200 bis 400 Leute im Schnitt auf Twitch, auf YouTube sitzen daten, das darf so viel mehr bringen. Watchtime, Klicks, damit der Kanal pusht wird, der sowieso in den letzten Wochen und Monaten sehr gelitten hat, leider Gottes. Ja. C-Fix, viel spät dran, aber endlich wieder der ist ich. Herr Holzknecht, wir haben ja schon wieder fertig mit der heutigen Folge. Ist eine gute Folge, muss zurücklaufen lassen, schaust da an. Ich hab gereizt, weil das ist alles, was ich weiß. So. Also, heraus, Bürgerle, was brauchst du noch? Was brauch ich? Bist du behindert, Alter? Was? Das mag ich gar nicht laut vorlesen, was ich da gerade im Augenwinkel gelesen habe. Du bist nicht ganz dicht, Alter. Vergiss es. Den hast du bereits gesponsert, okay? Nicht ganz, aber vielleicht nicht. Wie war der Urlaub? Hoff schön, ich war krank. Tini Weenie, gute Frage, wie war mein Urlaub? Ungelogen, ich hab nicht recht viel da. Mai Weihnachten, Schwiegerleut, ein bisschen was zusammengeguckt und gegessen, blablabla. Ich hab einen Zelda-Schlafanzug gekriegt. Und für unseren Holzofen ein Holzkerbe und Anzündholz und Zündis und lauter so ein Scheiß halt, wie es halt so ist. Was war noch? Und dann habe ich eigentlich dem neuen WoW-Add-on mal kurz Hand hoch. Hätte ich fast vergessen. Hand hoch. Wer spielt gerade? Aktuell Dragonflight. Bitte mit X Bindestrich Fraktion, Klasse, Rolle, Item Level, M+ Wertung. In einer Zeile. Ich wiederhole. Fraktion, Horde oder Ali. Klasse, Krieger, keine Ahnung. Rolle, Tank, DD, was auch immer. Item Level und deine M+-Wertung. Wenn du nicht weißt, was eine M+-Wertung ist, dann habe ich schlechte Nachricht für dich. X555 Nase 69420. Du Mongo. Horde, Untot, Jäger, DD 389 760. Es ist ein Horde, Hunter 411 2687. Das ist die Scheiße, die ich lesen will, Freunde der Sonne. Ali, DK, DD 417 2406. Was ist mit euch? Also, um es mal kurz zu halten, Horde, normalerweise spiele ich einen Undead-Mage, den habe ich ad acta gelegt, weil ich vor 2 Wochen einen Duduk gelevelt habe, weil ich mir gedacht habe, ich hätte schon fast aufgehört zum Spielen, ich mag mal was ganz anderes tun, dann habe ich mich fürs Heilen entschieden, was mir absolut Bock gemacht, habe einen Druiden gelevelt. Also, Horde, Tauren, Dudu, Heiler, Primär, ich kann auch Damage machen mit der Eule, aber das taugt mir nicht. Item Level 395, M+-Wertung 2040, glaube ich.
2030, 2020, 2040, irgend sowas. Deswegen bin ich sehr beeindruckt, ganz ehrlich, Alter, du hast fast eine 2700er M-Plus-Wertung. Bruder, was ist mit dir? Daheim, Man, over 9000, ja. Drenai, Protpala, 348, noch nix. Das ist natürlich ein bisschen schwierig. Horde Paladin, Retri 390, 1300, das ist auch in Ordnung. Alle die KDD 417, 2466 ist auch hart. 395, 1700er Wertung ist auch gut. X-Horde, DPR, bin jetzt behindert, was ist ein MM? Mathe Magier. Was ist ein MM? Was ist ein MM? Marksman! Ja, okay. Sagst du Hunter. Skillung ist mir ehrlich gesagt wurscht. Also bei reinen DD-Kleid ist es mir wurscht. Warum MM ist gleich Muschi-Moped. Schnürzelbordchen schreibt dazwischen noch. Birger, bitte. Ich weiß nicht, ob es heute zuschaut, aber sie schaut sicher noch. Grüß mich bitte. Miriam! Von der Alex! Und sage mir, sind alle für die da! Ich weiß nicht, was da los ist. What the fuck happened here? And at this point, I'm too afraid to ask. Oberhosendorf, München und Tölz stehen hinter dir. Ich weiß nicht, was da los ist, aber ich stehe auch dabei. Und wenn es ist, wie viel auch mit Pflastersteiner, wenn es sein muss. Okay, so. So, nochmal. Marksman. Was heißt da bitte schwierig? Ich habe noch Real-Life-Lach. Ja, es ist ja, um Gottes Willen, das war schwierig deswegen. Also, nochmal. Ich frage das deshalb. Ich habe Bock, das mal zu streamen. Und dann halbwegs ernsthaft, wir werden aber den erst eine gute Gruppen zusammenkriegen. Ich bin auch bloß Mittel. Ja? Ich sage jetzt mal im oberen Mittelfeld. Mit einer 2000er, 2050er Wertung oberes Mittelfeld. Wir haben ich spiele nicht mit Randoms, also ich mache keine, außerdem heile ich erst zum ersten Mal seit 5 Add-ons, glaube ich, generell in dem Plus, das habe ich vorher noch nie da, das mache ich jetzt seit 2 Wochen oder 2,5 Wochen. Mir taugt es halt, aber ich habe halt auch Multitasking, bin ich so, das ist ich weiß das was ist. Für diese 2000er Wertung in meinem Fall nicht schlecht, glaube ich. Oberes Mittelfeld, sagen wir mal so, aber wenn da ich habe 2 Leute gelesen, mit 2700er und 2400er Wertung ist vielleicht schon hart, oder? Was geht's hier da für Keys? Das sind ja schon 20er, oder? 18, 19, 20? Wer war denn das? Der Doomsday? Oder 2700er Wertung, Alter? Was ist mit dir? Für alle, die jetzt gerade überhaupt nicht wissen, Alter, was labert der Typ? Das erkläre ich euch dann, wenn wir einen Stream einschalten. Oder ich versuche es zumindest ein bisschen. 19, 20, 1, das ist jetzt schon hart. Das darf nur noch gehen. Wie gesagt, ich gehe halt nur mit Randoms. Ich gehe nicht mit Randoms, ich gehe nur mit Mates von mir, also mit meinen Spätzchen. Und da hat einfach über die Hälfte mittlerweile einfach Kinder, nicht jeden Tag Zeit. Und wenn, dann kommen sie erst auf die Nacht irgendwann, 9, 10. Und dann haben wir halt bloß Zeit, 2, 3 Kisten zum Laufen. Dann muss der erste schon wieder fort oder es ist irgendwas. Für das haben wir eh gut dabei, ganz ehrlich. Ich habe gar nicht gewusst, dass du autonomer bist. Pflasterstein weit werfen. Bin ich nicht. In jungen Jahren war ich in einer Progress-Gilde, da möchte ich auf alle Fälle nimmer hinzocken, wenn ich Bock habe und nicht 16-7. Ich war nicht in einer Progress-Gilde, aber 2, 3 Späts informiert, mit denen ich ja heute noch spiele, die wollen das auch nicht mehr. Das ist aber lang her. Das war noch Classic-Zeit, das war Vanilla-Zeit. Der Chef, magst du bitte meinen Schatz, den Cyberfox zum Geburtstag gratulieren? Dankeschön, Lilith. Da mag schon wieder jemand. Alles Gute zum Geburtstag. So, Schluss jetzt mit Grüßen. Das hat mir da jetzt hingegeben. Hab keine Ahnung von WoW, aber vorbeischauen da ich schon. Also, der Plan ist folgender. Geil war natürlich, wenn wir einen Community-Raid zusammenkriegen. Da ist dann fast wurscht, wer eine krasse Wertung hat oder sonst irgendwas, ein krass Gear oder so. Wenn von euch jemand Bock hat, natürlich mitzuspielen mit so einer hohen Wertung. Und wir kriegen nur Leute zusammen, 10 Leute und mehr, maximal 40 für den Raid, die keine ID haben oder denen es einfach wurscht ist. Was das bedeutet, das erkläre ich euch dann auch. Ich mag euch auch eine IDs natürlich nicht versauen. Wer keinen Bock hat, das stirbt auch keiner. Machen wir einen Raid. Und wenn dann jemand kein so gutes Gear hat, ja, dann wird er halt von denen Leuten durchgecarried mit einer 2700er Wertung. Oder M+. Und da lasse ich mich dann gern carryen. Von so Leuten mit einer 2700er Wertung, wenn es lustig sind. Ja, einigermaßen nicht Keys. Wir spielen momentan 15 bis 17er Keys, maximal 18er Keys, da wird es dann aber schon happig. Die haben auf alle Fälle nicht mehr in Time und die werden nicht alle gerippt. Aber wir haben es für die Kisten. Für dich würde ich sogar noch einen Hordler hochleveln auf deinem Server.
wir kennen ja, das ist ja das Geile mittlerweile, deswegen frage ich Fraktion, wir können ja Server- und fraktionsübergreifend miteinander spielen. Sollte mittlerweile eigentlich gehen, oder? Ihr müsst es um Gottes Willen nicht jetzt wegen mir da eine tryharden, weil ich einmal einen Stream für 2 Stunden mache, feststehe, okay, das taugt die Leute einfach nicht, weil WoW ist einfach schwierig zum Zuschauen. Alles, was du da sagst, sind irgendwelche Zahlen und Geblinke, aber du verstehst nicht, wenn du das selber nicht spielst, was da passiert. Und da ja, erst seit 3 Wochen heil und gut, mit dem Mage als DD hätte ich auch keine Chance nicht gehabt, dass ich nebenbei erkläre, was da passiert. Ich werde es versuchen, ich werde zwar nur Scheiße bauen, was da das Geile dran ist, was macht da Spaß dran, warum tut man das, was zur Hölle ist das, was passiert da und so weiter. Auch Horde und Allianz zusammen. Ja, wie gesagt, ich hab dich in meiner Friendlist. Das ist ja, ich lese ja die ganze Zeit schon deinen Namen Xolin und denke mir die ganze Zeit so, ich hab dich doch in meiner Friendlist. Schon vom letzten Mal. Wir haben das in Shadowlands schon mal da. Nach dem Stream kurz eingeloggt, hey, machen wir schnell irgendeinen Plus. Und da werdet ihr wahrscheinlich auch schon geedit haben. Wenn du so eine hohe Wertung hast, dann hast du auch Shadowlands gespielt. 100%. Genau, schreibt er. Okay. Passt. Das hört sich doch gut an. Das werden wir spontan machen. Ich weiß noch nicht, ob dieses Wochenende oder nächstes Wochenende. Momentan habe ich heute noch Bock auf WoW. Da schalte ich dann spontan ein. Und dann sehen wir schon, wer da ist und wer nicht. Und wenn wir einen Plus machen wir halt, dann suche ich mir natürlich die krassen Leute aus. Das ist eh klar, weil ich ja voll bin nicht. Das ist der Streamer-Bonus. und dann laufen wir heute mal sowas irgendwas. Müsst halt dann einen Stream einschalten. Auf ist eh keine Verzögerung nicht mehr drin, so gut wie keine. Und das kriegen wir dann schon hin. Und wenn ihr sich in die Hauer Kies lauft, dann brauche ich nicht sagen, er umdreht wahrscheinlich, da aufpassen, weil ich mir die Hälfte sowieso nicht merken kann. Anständig kicken, anständig das. Beim Kicken habe ich sowieso keine Ahnung, weil ich das als Highlight nicht tun muss. Ja. Wie ich sagt, grüß aus Franken am besten Bayern. Dem besseren Bayern. Ich bin nicht der bessere Bayern. Herr Schulz, mir ist wieder ein Fünfer, die habe ich auch gesehen. Ich kann mich nur an vor 10 Jahren erinnern, wo wir sich aufgeregt haben, dass unter dem YouTube-Video kleiner Werbebanner war. Stimmt. Da haben wir eigentlich davor jetzt gerade ein bisschen abgerutscht, gell? Wapfeltrage, mir ist wieder ein Euro. Wem von euch ist denn gestern bei Deckendorf die ganz komische Kuh ausgekommen? Da hat's Polizei braucht zum Fangen. Hab ich nicht mitgekriegt. Das muss ich mir gleich in unser, hoppala, nein, nicht ins nächste Videoskript, ins nächste kurze Fix. Wir hatten, da reden wir auch noch kurz drüber, weil es so geil. Ich hab mich so amüsiert, Alter. Das war ein Highlight des Urlaubs. Jetzt pass auf. Podcast, schönes Podcast-Thema. Werde ich nachlesen, kann man uns drüber unterhalten. Deckendorf Kuh entlaufen. Muss ich nachlesen, vielleicht gibt es was hier. So, jetzt pass auf. Jawohl, mützig mit Biergeld. Tankst dir auch. Was, tankst dir auch? Pit! Das wird wahrscheinlich das Schwierigste, einen anständigen Tank zu finden. Die meisten sind natürlich DDs. Einen anständigen Heiler haben wir. Hallo? Pro-Gamer, ich muss nicht heilen. Einen Tank finden. Aber vorher habe ich schon irgendwo einen DH gesehen, der kannst du noch da tanken, wenn es ist. Ja. Egal! WoW ist jetzt gestrichen. Wenn der Stream kommt am Wochenende, dann kommt er. Und dann bin ich gespannt. Ich bin Protpaler. Du bist der Protpaler. Jetzt komme ich mit. Ja, es war ein bisschen viel Information auf einmal. Das heißt, du bist Paladin. Alter, das ist eine gemeine Wiese. Du bist der Paladin mit einer 2700er Wertung. Du laufst doch allein durch die Kiste. Na, egal. So, machen wir das zu. Schmatzen wir aber was anderes. Weiter geht's im Urlaub. Also, ich habe für meine Verhältnisse viel WoW gespielt. Soweit wie ich heute gekommen bin. Eine Zeit lang sogar 2 Chars gleichzeitig. Also mein Mage gleichzeitig und ein Dudu eine Woche lang gleichzeitig. Und dann habe ich festgestellt, der Mage taugt mir einfach nicht mehr weg damit, Dudu-EDs. Jetzt muss ich mir schon schauen, ob meine Mates eigentlich online sind. Ja, sind's. Ja gut, da habe ich jetzt sowieso keinen Platz in der Gruppe. Können wir uns schon ein bisschen unterhalten. So, das Highlight meines Urlaubs. Sitzen wir so da. Das war am Donnerstag, glaube ich. Donnerstag vor einer Woche, kurz vor Silvester. An dem Tag, wo es das Feuerwerk das erste Mal verkauft haben. Und sprichwörtlich bin ich heute Vormittag irgendwann wongelt. Wir hatten das Video gesehen. Wir hatten das kurze Fix-Video gesehen. Bitte in den Chat, ich trinke dabei. Ja, haben schon ein paar dabei. Und dann lese ich das so und zeitgleich war ich mit einem Spezi im Discord.
Und ich überflüge halt das so und hab das dann mitgekriegt und so. Und dass die Leute da Schlange stehen, um sie behinderte Feuerwerkssachen zu kaufen und so weiter. Und dann haben wir im Discord das Flur angefangen. Ich in erster Linie, weil er nämlich auch gesagt hat, er fährt jetzt dann und kauft, weil er für seine zwei Neffen und blablabla. Dann habe ich zum Ranten angefangen, Alter, das ganze verfickte Jahr lang jammern, wie teuer das Öl ist und wie teuer das ist und um Gottes Willen das. Und dann fast und ballert sprichwörtlich 100, 300, 500 und noch mehr Euro in die Luft. Und irgendwann, während das nicht nur so eine Rante, er hat sich ja genauso drüber aufgelegt, er mag ja auch nicht, aber er hat die zwei Neffen und von seinen Brüdern, denen hat er das versprochen und bla. Dann bin ich da geguckt. Und irgendwann, während wir so umeinander schimpfen, ich und er, dann haben wir uns halt drüber lustig gemacht über diese Idioten. Und dann ist mir irgendwann mal eingefallen, Alter, das war eigentlich das perfekte Kruzifix-Thema. Das hat nichts mehr mit dem Bauernscheiß zu tun, mit dem Leberkastdreck und mit dem ganzen anderen Scheiß, da wo ich die Schnauze voll habe mit den Volldeppen, sondern das ist einfach ein Alltagsrant. Und ich habe bis hierhin gerochen, dass das ist das perfekte Thema. Das perfekte Diskussionsthema für die Facebook-Trotteln. Für die typischen Facebook-Idioten. Damit meine ich jetzt nicht alle auf Facebook. Theoretisch bin ich ja auf Facebook, aber ich kommentiere halt nichts. Die typischen, sehe nicht, das sind so, ihr wisst vielleicht, was ich meine. Diese typischen Themen, die einfach gerne auf Facebook diskutiert werden von irgendwelchen simgescheiten Volltrotteln, die sich von jedem Scheiß triggern lassen. Und dann haben wir kurz gelacht und gesagt, weißt du was, da machen wir jetzt was draus. Da machen wir jetzt was draus. Ein bisschen was. Die Battle zusammengesammelt, ein bisschen was stichpunktartig zusammengeschrieben, hab mich hergeguckt, hab das aufgenommen. Ich bin dann nämlich irgendwann auf den Trichter gekommen und hab dann gesagt, so, Alter, hoffentlich sprengen sie sich alle Bratzen weg, die verdammten Mongos. Dann hockern sie da wieder, der voll spontan der Witz mit dem Dinosaurier ein. If you're happy and you know it, clap your Dann hat es mich volle Kanone zerrissen und ich hab mir gedacht, was, das nimmst du jetzt schnell auf, machst es, dauert nicht länger wie 1,5 Minuten das Video oder 2. Bläst ein bisschen rein und so ein Kruzifix haben wir noch nie gemacht. Probier's einfach mal aus, scheißegal, keiner rechnet damit. Und leckt mich am Arsch, ist das auf sämtliche Plattformen rundum gegangen. Das habe ich sogar auf TikTok geladen. Ja, fucking TikTok, was interessiert mich, scheiß TikTok, aber egal. Wenn schon da ist, lad auf, interessiert mich nicht. Außerdem hebt selbst das kurze Video, hebt da das Nivea in unermessliche Höhen im Vergleich zum Rest. Über 100.000 Aufrufe auf TikTok. Brauchen wir sich nichts darauf einbilden, das weiß ich, aber trotzdem, aus dem Nix, da habe ich keine Follower, gar nichts. Zigtausend Likes und hunderte von Kommentare auf Facebook, dazu der Battle-Post und auf YouTube ist auch ganz gut angekommen. Aber es ist mit Abstand, ist am schlecht bewertetsten im Schnitt Video seit ewig, wenn nicht sogar seit jemals. Weil die Leute nicht verstehen, was ich da sage. Ich sag sprichwörtlich mittendrin mal, das Gerante, so der typische Spongebob-Meme. Ja, das Öl ist so teuer. Und irgendwann sage ich sogar, der exkommunizierte Papst ist sterbenskrank. So keiner, nobody noticed, Alter. Es hat absolut fucking nothing damit zu tun. Alles, was sie hören, ist, ich hab auch voll, warte mal. Oh, geiler Kruzifix vom Birger. Oh, warte mal, der beleidigt Feuerwerkler. Ich hab halt auch ein Feuerwerk gekauft. Und es ist so geil zum Zuschauen, wie das funktioniert, wie es das Leute triggert. Den größten Teil der Wiege, der mir zustimmt, dass Feuerwerk einfach behindert ist. Und die sich du kannst richtig geil auslesen, wer sich angesprochen fühlt. Und das ist so gut. Wenn sie dann versuchen, mich zum Namen und was weiß ich. Was hat einer geschrieben? Der Andi, der Facebook-Andi. Schreibt irgendwas mit, da habe ich dann 1, 2, 3 mit zurückgeschrieben, irgendein Drecker, ich weiß schon gar nicht mehr. Woher möchtest du Trottel wissen, dass das die gleichen Leute sind? Sitzen sie da und ich denke, hast du das Video eigentlich angeschaut, nachdem ich mich über die lustig mache? Maule in die Kamera, ich möchte sehen, wie du mit denen Stumpen an der Straße festklebst, du Trottel, du Trauriger. Was haben denn Klimakleber mit Feuerwerkskäufern zu tun? Das sechst einmal so richtig, wie dermaßen dumm die Leute haben. Das ist unfassbar. Und wenn mir jemand schreibt, wir möchten du den Leinen Trottel, dann weiß ich, wer 2 Stunden vorher beim Aldi gestanden ist. Und
ein Klick aufs Profil von so eine Leute. Und dann sehe ich so Danke Putin-Posts und lauter so einen Gaspreis-Scheiß und so weiter. Nur Facebook. Das ist nur. Facebook ist ohne Scheiß. Ich bin den ganzen Tag da gesessen, Popcorn fressend und hab gegrinst, wie viele Kommentare und Interaktionen mit meinem Video der Reichweite zulieben ich diesen Vollidioten noch aus die Wichsgriffin, die sie 2 Tage später hoffentlich wegspringen, aus die Wichsgriffin baite. Achtung, 5 Sekunden, Bait heißt Köder. Außer triggert, wie soll ich sagen, look. Es ist mir vollkommen scheißegal, was die Leute dingen. Oder von mir aus bloß 5.000 Euro Feuerwerk. Das interessiert mich nicht. Es ist mir scheißegal. Aber du sagst einfach so, das ist göttlich. Das ist göttlich. Gefällt mir richtig gut. Und darum wird's erstens, so ein Kruzifix ist natürlich bei weitem nicht so viel Arbeit wie ein fully fledged Kruzifix, wie zum Beispiel das letzte Diablo-Video. Habe ich ewig gebraucht. Das war ein sehr langes Skript, sehr lang Ding und so weiter. Es ist aber auch ein Kruzifix nicht so kurz wie ein gestungenes Handyvideo. Heute möchte ich mal ein Hochkant-Handy drauf. Ich bin jetzt TikToker. Ja, macht nichts, ich bin auch behindert. Es steckt schon ein wenig Arbeit drin, ein wenig Gedanke da drin, ein paar Witze. Ich möchte Sketches einbauen, ganz kurze. Und das Ganze soll 1,5-2 Minuten dauern zu aktuellen Themen, die mich wirklich nerven, nicht jetzt jeden Scheiß. Und ich werde die eine oder andere Falle stellen. Genau wie ich es da vor 1,5 Wochen gemacht habe. Nicht immer. Ja, manchmal sind es wirklich einfach Themen, da wo ich die Leute einfach sagen, ich jetzt lauter geistig behindert, ich halt dein Futzen und verpiss dich. Und manchmal ist eine Falle drin, um irgendwelchen Facebook-Andys einen Scheiß-Kommentar aus der Hosentasche zu ziehen. Und ja, ich kündige jetzt nicht an, dass das regelmäßig kommt, weil dazu müssen Sachen passieren. Halbwegs aktuelle Sachen. Und heute bin ich über was gestolpert, was mich, es ist aktuell, es ist noch nicht so lange her, seit Silvester ist es halt her. Ja, hat ein bisschen was mit Silvester zum tun, ist aber mehr sage ich jetzt nicht. Kommt vielleicht morgen, kommt vielleicht übermorgen, im Laufe der Woche. Ja? Es wird ja nicht mehr so getimt, dass es am Sonntagnachmittag kommt, das ist mir scheißegal, das kommt aber mitten unter der Woche, spät Nachmittag irgendwann, bis auf die Nacht hin so und fertig. Das ist unerwartet passiert mit dem Format Kruzifix. Ja, ist ein bisschen mit der Zeit gehen, müssen ja Videos, die kürzer sind, funktionieren nun mal besser. Natürlich will ich das auch, aber ich mag mir halt auch nicht die Blöße geben, dass ich bloß noch so 30 Sekunden Schrottvideos mache, aber da kann ich es gleich bleiben lassen. Das ist mir einfach zu dumm. Sowas kommt vielleicht nebenher einfach. Und zwar YouTube pusht ab Februar Shorts. Dann lässt sich da Geld damit verdienen. Deswegen wechseln jetzt übrigens gewisse andere TikToker langsam auf YouTube. Ich weiß nicht, ob es mancher hat es mit Sicherheit gemerkt. Ja, er blockt mich übrigens überall. Er blockt mich auf Instagram, er blockt mich auf TikTok. Leider, Gott sei Dank kann er mich auf YouTube nicht blockieren. Dadurch kann er auch. Ärgerlich. Egal. Und möchte halt mit Geld verdienen, ist eh klar. Egal, auf alle Fälle pusht YouTube Shorts. Das heißt, wahrscheinlich werden normale Videos einfach noch weiter hinten dran gelassen. Und wenn Shorts gepusht werden, werde ich wahrscheinlich einmal im Monat irgendwo den besten, lustigsten, was auch immer, vielleicht lasse ich das auch euch entscheiden. Einen Short, der in die Streams passiert, irgendwas Lustiges, irgendwas. Vielleicht auch speziell gemachte Shorts, so 10, 15 Sekunden, einmal im Monat nebenher raushauen. Einfach zum Schauen, was passiert damit. Da war jetzt ein Volldepp, wenn ich das nicht ausprobiere. Mal gucken. Wird nicht das Hauptprogramm, scheißt euch nicht in die Hosen. Es ist halt einfach Content, der einfach kommt. Fertig. Wenn ich morgen, das wissen nur absolute Hardcore-Leute, die schon sehr lange dabei sind, wenn ich da morgen. Shorts werden nach wie vor ausgeblendet, ich brauche 20 plus mindestens Entertainment. Sprenge, die gibt es ja weiterhin, das wird nichts an den Streams ändern, das wird nichts an die Videos, die ich sonst so mache, ändern. Natürlich gibt es irgendwann mal wieder ein langes Kruzifix, natürlich kämen How-Tos, aber halt unregelmäßig. Irgendwann einmal, wenn ich halt Bock habe. Ich komme, wo ich will, ich komme, wann ich will. Wie hast du Silvester verbracht? Gut gefeiert. In kleinem Kreise zu Hause. Haben wir uns 4 Spätzchen eingeladen, haben wir miteinander gegeust und fertig. Das war's. Der Name des Teufelsbürger. Ja! Dominik, Sie wissen ganz... Oh, Dominik trifft sogar auch noch dazu, aber das wissen die meisten nicht, wie er halt wirklich... Ja, Baumgartner, sagen wir. Das ist absolut richtig. Man hat Franziska. Nein, Franziska meine ich nicht. Ich kann es mir schon denken, ihr kennt sich alle Dinge. Egal, solange OnlyFans nicht drunter leidet, stimmt.
Ist eigentlich irgendjemand OnlyFans-Mitglied und hat mitgekriegt, dass da keinen Content gibt? Und in welcher Farbe ich will, Herr Borabayer, richtig. Ja, und dann habe ich eigentlich nicht recht viel da, außer die ganze Zeit WoW gespielt, ewig lang geschlafen, ewig lang wach geblieben, was mir jetzt gerade heute zum ersten Mal wieder zum Verhängnis geworden ist, weil die letzten 2 Wochen bin ich gefühlt um 4, 5 ins Bett gegangen, hab mir Herr der Ringe immer wieder angeschaut nach langer Zeit. Oh mein Gott, das ist ein sehr verficktes Meisterwerk. Herr der Ringe das ist das größte Meisterwerk jemals. Kurz darauf habe ich mir sofort einen Hobbit angeschaut und wieder festgestellt, der Hobbit ist einfach Schrott. Alles CGI, hat einfach nicht den gleichen Charme. Alles ist so übertrieben. Der Legolas kann keinen mehr normal umbringen, der muss alle bloß noch umeinander fliegen, Saltos machen und Köpfe abschneiden im Fliegen und wieder. Ach, geh halt einmal. Das ist schlimm. Nein, ist auch nicht einmal zum Sagen, das ist ein guter Film oder eine gute Filmreihe. Nicht mal das. Gefällt mir nicht. Den neuen Avatar gesehen und für genauso schlecht wie den ersten empfunden, bloß nur mit nur weniger Plot-Twist. Kannst du umgehen, die Deppen nichts unternehmen? Ist ja nachweislich eine Nachmache. Herr Rottinger. Auch wenn es vielleicht nicht würdig ist, aber das kann es nicht sein. Der Depp ist ja ein Wahnsinn und absolut unlustig und macht auch schon live. Ja, natürlich, der macht mich schon immer noch. Das ist. Er ist immer noch, er hat immer noch einen Arsch zu weit unten und ist immer noch zu klar, sauber zu klar, dass ich da drüber irgendwas mache. Irgendwann kommt der Tag, wenn ich groß genug bin. Das, was kommt, werden. Ich hab alle Chatverläufe, ich hab alle Sprachnachrichten, ich hab alle die alten Videos über mich, alle da in einem Ordner, die liegen da seit Jahren und da liegen sie gut. Und das, glaube ich, weiß er. Das weiß er. Das Problem ist jetzt ein bisschen, wahrscheinlich, dann kommt der Strike. Ja, er blockt mir auf alle Plattformen. Wir markieren nämlich immer mehr Leute auf TikTok und auf Instagram und so weiter, markieren mich und in einem Kommentar zu irgendwelchen anderen Videos. Und ich lasse mir nicht nehmen, dass ich unter jeden Einzelnen schreibe. Da schreibe ich dann eine Antwort zurück. So mit dem Mongo in einem Satz erwähnen, ist eine Frechheit. Ja, ich weiß nicht, warum du mich mit dem Spacko markierst, der so gern ich sein will, aber auf Wish bestellt worden ist und lauter so ein Scheißdreck. Und der liest es. Das liest es. Hast du das nötig, dass du Deppen bloßstellst? Nein, eigentlich nicht. Aber du weißt, du kennst die Vorgeschichte nicht, was der Typ bei mir probiert hat. Und ich habe ihm damals mal ganz kurz gesagt, man sagt sich im Leben immer zweimal, mein Freund. Und auf das wollte ich. Auf das warte ich. Hätte mich nicht interessiert, aber ich merke ja, er kriegt auf TikTok eine einigermaßen eine Reichweite. Ich glaube, wie viele Follower hat er? Ich glaube 100.000, 150, zwar ist mir ja scheißegal, aber da haben Aufrufe drauf. Das ist auch nicht TikTok-Aufrufe, ja, ich weiß nicht, ob es kapiert oder weiß oder nicht, aber ich sage jetzt mal, 1 Million Aufrufe auf TikTok sind keine 1 Million Aufrufe auf YouTube. Er versucht es auch auf YouTube mit seinen Idioten-Shorts und da gehen ganz gnadenlos unter. Gnadenlos, interessiert keine Sau. Warum ich das mitkriege? Weil mir Leute immer wieder mal Videos von ihm schicken. Nicht, dass jetzt irgendjemand morgen, die sitzt da und stalkt den Vollidioten. Mir wird es halt immer wieder mal zugeschickt, so alle. Und ich werde markiert und dann kriege ich es halt mit einfach. Und dann ist halt das Geile, und das ist halt das, was so absolut geil lächerlich ist. Da fängt es bei mir an, vor 5 Jahren, 4 Jahren, dass ich durch die Decke gehe und dass ich halt meine Bekanntheit erreiche, meinen Hype habe und so weiter. Dann hängt er mir am Sack und schreibt mir die ganze Zeit. Alter, der Typ war oder ist immer noch, das garantiere ich dir, ein Fanboy, der seinesgleichen sucht. Dem, wenn ich meinen Schwanz halten darf, dann darf er ins Maul nehmen. Sag ich dir, wie es ist. Oder hätte er. Damals hätte er. Heute tut er so, als da das nicht. Ist eh klar. Und donated her. Und ja, machst du mal was mit anderen YouTuber und mir kann man ja mal das machen. Und ich war damals noch immer so nett und hab nie gesagt, dass ich seinen Schrott absolut zum Fremdschämen. Genau noch so wie heute. Ganz genau so wie heute. Wir erwähnen übrigens nach wie vor in diesem Chat seinen Namen nicht. Und es wird auch so bleiben. Und
dann habe ich sie einmal irgendwann, er hat halt nicht aufgehört. Absolut penetrant, der hat nicht aufgehört zum Schreiben, der hat mir Sprachnachrichten geschickt, dann bin ich einmal ein bisschen... Meinst du den du live zur Sau gemacht hast? Ja, das ist ja 5 Jahre her. Oder 4 Jahre her. Er hat einfach ums Verrecken damals nicht aufgehört. Immer schreiben auf Facebook und dann schickt er mir Sprachnachrichten. Dann habe ich langsam angefangen, ihm durch die Blume zu sagen, hey Meister, jetzt lass mal mal Ruhe. Ich habe es ihm durch die Blume gesagt, dass er mich nur nachmacht und dass ich deswegen seine Sachen, dass ich eigentlich, ich mag nicht. Du machst einfach nur mich nach. Du sagst gerade, dass das Erfolg hat und jetzt machst du mich nach. Dann sagst du, dass auf einmal meine Leberkas-Videos Erfolg haben, jetzt machst du das nach. Jetzt sagst du, dass mein Kruzifix-Video Erfolg hat, jetzt machst du das nach. Das muss ja jeder selber wissen, ob du einfach mitschwimmst oder ob du selber irgendwas ausdenkst. Und er hat einfach ums Verrecken nicht aufgehört. Nicht ums Verrecken nicht aufgehört. Und im Stream irgendwann hat er dann, glaube ich, mal donated. Und dann habe ich ihm ins Gesicht gesagt, dass ich seinen Scheiß absolut peinlich finde, weil er einfach nicht aufgehört hat. Und dann ist der möchtegern Shitstorm losgegangen. Auf einmal 180 Grad kehrt, wenn der nichts mehr mit Fanboy, dann war ja auf einmal der Bürger die Scheißhaus fliegen. Hat Videos über mich gemacht, wo er, was weiß ich mehr, als was er mich alles beleidigt hat und hat seine komischen 5 Spacko-Hanseln da irgendwie auf mich gesetzt, die dann alle selber einen Kanal auf einmal gehabt haben und die peinlichste Scheiße ins Internet gerotzt haben, die Welt jemals gesehen hat, Alter. Auf einmal hat er dann angefangen mit, ja, der Bürger, der Hinterwäldler, der... Es ist eigentlich so eine geile Geschichte, da habe ich schon lange nicht mehr drüber geredet, aber ja, langsam wird's wieder, ja, er kommt langsam in eine Größe und sobald YouTube anfängt zu funktionieren mit seiner unterirdisch schlechten Scheiße, oder? Dann kommt was. Das Problem ist, ich werde halt wahrscheinlich keine PNs veröffentlichen dürfen, ich werde keine Sprachnachrichten veröffentlichen dürfen, da schieße ich mir halt selber in den Taxen und das war's er. Ja, da der ich genauso. Ich habe ihn dann auch einfach wegignoriert. Einfach wegignoriert. Seinen Namen nicht mehr erwähnt, nicht mehr drauf reagiert, nicht mehr auf Kommentare reagiert. Einfach weg. Ich habe ihn nicht einmal blockiert. Ja? Und irgendwann hat es aufgehört, weil er gesehen hat, dass seine Videos absoluter Bullshit sind. Und was weiß ich. Bürger, du Hinterwäldler, lass einmal die Leute einer Leberkast essen, wie es wollen. Und was soll denn das? Dann hat er mir sogar einmal 2 ultra-aggressive Spackos geschickt. Die haben mit der Name, das hast du in deinem Leben noch nicht gesehen, die haben mir Schläge angedroht. Die haben mir angedroht, dass sie mich im Straubinger Volksfest schlagen. Die haben mir angedroht, dass sie mich im Landauer Volksfest schlagen. Wie hat er geschrieben? Das war ein ganz brutaler. Wie hat er gesagt? Ich bin 2 Wochen lang jeden Tag im Straubinger Volksfest. Da sehe ich dich schon irgendwann einmal. Und dann werden wir schon, ich hab keine Angst vor dir. Dann bin ich so da gesessen, habe ihm dann zugeschaut. Ich so, Alter, was hast du Angst vor mir? Habe ich dir Schläge oder was möchtest du von mir? Was tust du 2 Wochen lang im Straubinger Volksfest? Der Pöbel, bist du Klofrau und musst aufs Scheißhaus aufpassen oder was ist denn mit dir? Und lauter so ein Scheißdreck. Also, richtig wahnsinnig. Ich hab gewusst, irgendwann. Und der Zeitpunkt kommt vielleicht. Er ist nicht weit weg. Irgendwann, ich hab's ihm dann auch gesagt, mein Freund, man sagt sich immer 2-mal im Leben. Und der Tag wird kommen. Trust me. Und ich bin immer noch nicht weg. Ich hab nicht mehr die Aufrufe wie vor 3-4 Jahren. Ja, das weiß ich, aber ich bin nicht weg. Und schickt's meinen Gegner. Das Geile ist ja in seinen Spacko-Videos, da wo 9 von 10 so immer noch, das ist so geil. Jetzt macht er das seit 5 Jahren. So krass zum Fremdschämen sind, dass man eiskalt am Bugel runterläuft. Dass ich nicht kapieren kann, wie das Leute da ein Like draufsetzen können. Aber auf TikTok, da ist der IQ irgendwo zwischen 25 und 28, da ist wurscht. Und dann schreien mir schon Leute, wie schlecht und wie peinlich und was weiß ich, was das ist. Machen Videos von ihm und alle blockt er weg. Alle blockt er weg, ignoriert oder tut mit irgendeinem behinderten Kommentar. Es ist so geil. Es ist so geil. Und irgendwann, das ist einfach schöner Content. Ja, der triggert mich dann, wenn es soweit ist, weil einfach Rache wird. Was heißt Rache? Der hat mir ja nie was da, aber er hat ja gemeint, der was. Naja, weißt du sie. So! Ein IQ weniger wie das Alter, richtig. Birger Seier, trust me. Was? Birger ist kurz vor 11, muss morgen wieder arbeiten. Guten Abend miteinander. Anton, Dominik, hau dich rein, hau dich. Der Enrico Walker schreibt, dein Verhalten ist aber auch nicht viel besser. Mein Verhalten ist nicht viel besser? Was möchtest du jetzt? Erklär mir warum. Los geht's. Das diskutieren wir jetzt aus. Los geht's.
Kommt Mika wieder, Tavern Master. Mr. Flash. Hab's indirekt schon verstanden. Ja. Birger, darf die Birgstein nennen? Wieso? Nein. Weiß ich nicht. Warum? Birger Distrack incoming. Oder meinst du, sich für den erliert man, was ich bin behindert oder was? Streit? Was? Nix Streit. Ich bin Mann der ersten Stunde und weiß immer noch nicht, um wem es geht. Das ist voll an mir vorbeigegangen. Hilfe. Das kann eigentlich, dann bist du nicht Mann der ersten. Beppo, was ist denn die erste Stunde? Schmerzt wieder was anderes. Hat er eigentlich schon wieder 2 Aufmerksamkeit gekriegt. Aber eigentlich hat er keine gekriegt, weil keiner seinen Namen schreibt und das ist auch gut so. Okay, Schlaf fällt heute Nacht aus. Ja, das ist auch wieder so, ich eigentlich schon lange im Bett liegen. Zerfix, YouTube ist bei mir halt schneller als Twitch. Was der wir noch am Mittwoch? Gute Frage. Was ist mit denen? Tavern Master. Wer da nicht da ist, der kriegt einen Nocker, die auf den Arsch zünden. Und nein, Herr Wieselburger, Beste, Herr Birger war jetzt da. Welchen sauberes nimmst du denn jetzt auseinander? Das darf ich leider nicht sagen. Das ist sehr ehrlich. Oder ich mache ein Personal Security vom Volkswirt. Ich brauche kein... Wer ins Internet schreibt, dass er einen anderen Leid schluckt, macht gar nichts. Ganz einfach. Und wenn, dann regelt man das wie Erwachsene, dann lasse ich mich halber totschlagen und dann zeige ich noch und verdiene mich dumm und dämlich. Herzlichen Glückwunsch, weiß ich nicht, wer dann gewonnen hat. So, wie ist der Plan? Montag jetzt immer Daisy. Jawohl, das ist der Plan. Also nächsten Montag gibt es auf alle Fälle eine weitere Runde Daisy mit dem Schibron-Stern außen. Sehr gut. Und am Mittwoch spielen wir noch mal eine Runde Tavern Master. Und am Wochenende oder nächstes Wochenende, möglicherweise, je nachdem, was der Elan und was die Zeit und was der Bock sagt, vielleicht probieren wir mal eine Runde WoW. Für 1-2 Runden oder so. Schauen wir mal. Einfach mal zur Gaudi, warum nicht? Und ja. Video im Laufe der Woche. Vielleicht ist es noch nicht fertig, aber sehr wahrscheinlich. Und was fällt mir sonst noch ein? Ansonsten geht es weiter wie bisher. Schöne Eröffnung für eine weitere Saison. Dumm, Dödel, Kacknudelmist. Und dann da die sagen, jetzt schleichen wir uns, jetzt ist safe. Birger, kennst du deine Arbeit? Und wenn ja, ist das so dein Humor? Ja, kenne ich. Ja, ist aber nicht mehr so. Das ist... Ich bin so hart Humor abgestumpft mittlerweile, dass mich sowas nicht mehr zum Lachen bringt. Aber er ist lustig, ja. Weiß mal beim Apfel eine, der Domi weiß schon. Was für ein Apfel? Birger, du musst die Busenbude vergrößern und die Busen auch du Saupreis. Das ist richtig. Größere Busen, auch in diesem Jahr gilt, mehr Busen, mehr Bier, mehr gut. Was wir sonst noch dieses Jahr ein Augenmerk da ich gerne noch auf Indie-Games legen. Ja, wir sehen das bei Perlen wie zum Beispiel Tavern Master. Völlig unerwartet, macht Spaß ohne Ende. Super geiles Spiel. Und da habe ich so Sachen drin wie... Was habe ich da so drin? Cosmotier, Battle Brothers, da hat mir der Henno drauf gebracht, das später momentan, das habe ich auch schon vor Ewigkeiten einmal gespielt und das war echt ganz witzig. Haben sehr spezielle Spiele, kannten aber sehr krass aussuchten. Was haben wir noch? Software Inc. und so weiter. Immer so parallel. Montag, Primetime mit AAA-Games, keine Ahnung, Hogwarts Legacy, Daisy. Das ist jetzt kein AAA-Game, aber du weißt schon, was ich meine. Und am Mittwoch vielleicht so ab und zu mal Indie-Games, wo wir 1-2 Mal spielen. Da bin ich übrigens gern für Vorschläge offen. Einfach nach diesem Stream und das Video eine kommentieren oder im Discord oder sonst wo. Kommt alles auf eine Liste, schauen wir dann gesammelt an und dann schauen wir, wann wir was lernen. So, Kinkifax, merci für den Euro, ab jetzt jeden Stream safe. Nein, Schluss. kann ich der Birgerin nicht, oder? Die flucht wahrscheinlich eh schon wieder. So, hätten wir doch noch eine Stunde länger spielen können, das stimmt. Good old Henno, sein Kanal wurde by the way gehackt. Ja, das habe ich gestern noch gehört. Da ist auch was. Stimmt. Naja, egal. So, Freunde der Sonne, jetzt schleichen wir uns. Jetzt haben wir 3 Stunden hergestreamt. Das muss gelungen als Eröffnung. Fix Letten. Verpisst euch. Nicht vergessen, Spezi-Wirtschaft abonnieren. Kommt wahrscheinlich am Sonntag eine Folge, ansonsten am Sonntag in einer Woche. Und dann da die sagen, herzlichen Dank, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Es fühlt sich gut an, zurück zu sein. Press Triple F für die Moderatoren. Vielen Dank für die komplette Donation-Eskalation. Heute schon wieder, das ist wieder völliger Irrsinn. Herzlich willkommen an alle neuen Mitglieder und weiterhin willkommen an alle alten Mitglieder. Und jetzt verpisst euch. Wir singen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Wir brauchen mal eine andere Tröte. Das kann man mal fürs neue Jahr. Da ist schon so viel Lörz drin. Ich glaube, da hat sich mein Säuferling, der fängt schon das Graben oder drin seit ungefähr 2 Jahren. Und da wohnt ein kleiner Mini-Birger drin. Da wohnt ein kleiner Gen-Birger drin. Und
Ihr stinkt ein bisschen. Egal. Hobby! Verpisst euch! Hashtag Schibron-Stern außen! Hobby,